10. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht, ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Ich hab nit emal en Chat offen, Alter. Ich seh noch nit emal, wer da is. Wart emal, da hammer, da, ja, Moment, Moment, Moment. Geht da schon was? Geht da schon irgendwas? Ich weiß nit, ob irgendwas geht. Keine Ahnung, ich schalt jetzt einfach emal ein, so, das wird wahrscheinlich ein bissel dauern, ein bissel Leit Nachricht kriegen und so weiter. Hammer wieder ein wenig wie sonst, aber halt, ja, keine Ahnung, jetzt muss ich erst mal selber schauen. Doch, da, der Maurer, der Herr Limmer. Ah, die ersten zwei schon da. Wer is sonst noch so da? Stream is nicht angekündigt. Ich hab keine Ahnung, wie lang das dauert, bis ihr die Nachricht kriegt. Bei Twitch dauert's normal Minuten. Wie lang's bei euch dauert, das weiß ich nicht. Das ist mir aber auch scheißegal. Oh, ja, jetzt, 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 jetzt. So, is der Stream schon, weiß ich nit, wenn's da keine Ankündigung mehr gibt, dann muss ich da selber mal schnell nachschauen. Moment einmal. Ja, that's a Pimmelungsstream. Nein, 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 nein. Herr Gerwin, nein, vergelt's Gott für den Zwickel. Heit is Samstag auf die Nacht, heit braucht keine alte Sau mit dem Geld schmeißen. Dieser Stream is für meine Belustigung genauso stark vorhanden wie für eure Belustigung, hoff ich zumindest. Keine Ahnung. Herr Live, Alter, servus, ihr Brezensalzer, geiles Video. Ja, war ein Spontanvideo. Also war so, ich bin aufgestanden, hab gedacht so, ja, jetzt is Zeit mal, dass ich auch mal was sagen muss. Oder irgendwas dazu machen muss. So, jetzt, was der Mann. Jetzt schreiben wir erst einmal. Jetzt Schnauze jetzt, Hirschi, vergelt's Gott, habe die Ehre, alle am Saufen. Ja, eben nit. Ich seh grad, es sind 806 Leit im Discord. Also 800 waren, glaub ich, schon lang nimmer da. Oder noch nie da im Discord. Ich bin mal gespannt, da sitzt da jeder daheim. Ja, da sitzt da jeder brav daheim, genauso soll das sein. Da gibt's wieder den Daumen nach oben. Und was tun wir, wenn wir daheim sind? Monster zurück in die Höhle schicken. So schauen wir aus. So, jetzt Moment. Da jetzt einfach wirklich einfach, ich hab eigentlich nit gemeint, dass ich heit noch streame, aber weißt was, drauf geschissen. Herr Martl, dere Birger, ein bissel Ebbs kriegst du trotzdem. Psst, stop it. Herr Martl, vergelt's Gott für den Zwickel, Alter. Ich glaub, ich beschwer mich lieber nit über Donations, weil sonst wird's nur schlimmer anstatt besser. So, dann benachrichtigt ma mal die Leit. Wie tu ich das am geschicktesten auf die Schnelle? Das tun wir jetzt, wo tun wir das jetzt hin? Jetzt bei so acht. Machen wir so, everyone, ja, Verone. Da schreibst du anstatt everyone, schreibst du mir Verone. Everyone, bla. Spontan a paar Viecher zerpimmeln. Weil's eh wurscht is. Sebastian Krause! Hau dritt und halt die Klappe, wer hier im Geld schmeißt, entscheide immer noch ich. Ja, das glaub ich nit. Aber merci für den Euro. Oh, schau, der Greenscreen. Der Greenscreen hat einen Schliez. Jetzt nimmer. Was ist denn los mit dir? Der Aldi! Moment einmal, Moment einmal. Aber kann ich heit nit machen, weil heit is Birgerin da. Birgerin is da, und wenn ich da jetzt 4 Stunden lang mit der Tröte umeinander tröte, dann gibt's hier den Trötenhans. Bornlands, jawohl, die ganze Zeit schon, das wollte ich schon. Eigentlich wollt ich heit nit. Ich sag's euch, wie es is, ich wollt eigentlich. Nein, wer is denn? Hier gibt's ja sowieso keine Ruhe nit. Es ist sowieso egal, ob ich am Samstag streame oder am Montag. Alter, jetzt chillt's! Es ist ein Spontanstream am Samstagabend. Da will ich keine Donations sehen. Hab schon zu oft geschleidet, hahaha. Wie geht's dir so? Jetzt Moment einmal, wer war denn das schon wieder mit 10 Euro und mehr? Ich hab mich noch nirgendwo eingeloggt, ich seh noch nix, Leute, das ist ein Spontanstream, da hab ich noch nie irgendwie Vorbereitungen gekehrt. Grantler, daheim saufen, schwamm da ma daheim. Wer allein schwappt, hat er, weiß ich nicht. Wer war denn jetzt das? Der Florian! Zefix is mir fad, Doom Eternal is oben, was is oben runtergeladen? Hab schon zu oft geschleudert. Wie geht's mir so? Flo, mir geht's eigentlich ganz gut, aber mir is genauso langweilig. Sag ich dir ganz ehrlich. Deswegen bin ich jetzt auch da gekommen, was weißt, was schalt du mal, weil's eh wurscht is. Und dann tun wir so lang, wie wir lustig sind, ob das eine halbe Stunde is oder 4 Stunden is, das sehen wir dann schon. Der obligatorische Euro muss trotzdem sein. Alles klar, Herr Tom Black, merci. Und wer war das auch nicht? Ah, nee! Vergesst nicht, wenn wirklich, ja, Birger, schön, dass man die am Samstag wieder sieht. So, und jetzt haben wir alle Start. Nein. Nein! Merci für den Zwickel, Florinok, was? A pixelated hippo jumps on a one cup. Was ist denn das, Alter? Das ist irgend so ein Sticker, oder? Der wird leider nicht angezeigt in der Donation, aber im Chat, glaub ich, wird er angezeigt. Ich seh nämlich, das ist mittlerweile auch da bei mir. Ein bissel mit Farbe hinten, das ist ein Update von Restream. Find ich gut, find ich gut. Dann überseh ich vielleicht noch mal ein bissel weniger. Verzeihung, Kinder, Verzeihung! Was, der Mike, was? Jetzt hat's, ja gut, so schlimm is es aa net. Leit, jetzt chillt's mol eine Knirschein, so tragisch is es aa net, ne? Dun mer mol net weinen alle miteinander, dun mer lieber schleidern statt weinen. Schleidern statt Mimimi. Der Mike schreibt: „Dere Birger, kann ma aa mit der Xbox One mitspielen, alles Gute aus Salzburg.“ Erstmal Grüß auf Salzburg. Zweitens, bei Doom kann ma net mitspielen. Drittens, kann ma bei Doom mitspielen? Ich weiß net. Falls ja, ich spiel Singleplayer. Na! Das war eigentlich net der Sinn dahinter. Herr Spranger! Servus. Ja, die Aussprache is aber heit on point, Alter. Die Aussprache von der Roboter-Tusnella is aber heit fucking on point. Herr Jager! Es gibt noch, Alter, was heißt Wahnsinn, Alter? Wir müssen das jetzt, chillt's eine Runde, Alter. Das hilft sowieso net, da müssen wir jetzt durch. Das hilft net. Es gibt doch nur einen Lichtblick in dem ganzen Wahnsinn, D. Leit, danke schön. Am Samstagabend Spontan-Stream mag ich eigentlich keine Donations net sehen, aber das war sowieso klar, wenn ich YouTube aa dazu schalt. Normalerweise schalt ich nämlich am Samstag auf die Nacht in Spontan-Streams nur Twitch ei. Aber die besondere Situationen erfordern besondere Maßnahmen. So, jetzt machen wir da mit dem ganzen Scheiß aus. Das is einmal das Erste. Das Allerwichtigste is, das wird halt kein so ein, ich kann halt net so wegeskalieren, wie ich das unter der Woch tue. Warum? Weil ich unter der Woch abends meistens alloa bin. Aus den Gründen der Wegeskalation. Ich bin net alloa, die andere, die Birgerin, sitzt nämlich vorne im Wohnzimmer und schaut sich irgendwas an. Ich weiß gar net, was, die tut Netflixen. Wie jeder normale Mensch. Darum kann ich net so umeinander blären, wie es is. Deswegen, das is halt alles ein wenig grämiger, ein wenig chilliger. Es wird nicht mit Geld geschmissen. Es is einfach nur, weil jeder belustigt dann jeden, is das so. Das is so wie so eine kleine Stream-Bukkake. Aber dritter Single, ja, was red ich denn eigentlich? So, jetzt merken wir auf. Merci, Herr Lindner, merci, wer war der andere? Ich seh schon wieder nix mehr. Der Glamour Player oder der Herr Jager? Ich weiß nicht mehr. Ich weiß nicht mehr. Doch, nein, der Andi, was hab ich dritt? Mein Samstag hat doch noch einen Sinn. Ja, jetzt ganz so krass is es aa net. So. Was? Andi, 54. Vergesst gar net, hab ich dritt, ja, hab ich doch noch gesehen. So, jetzt pass auf. Jetzt machen wir da einmal das zu und dann machen wir Facebook zu und dann machen wir den ganzen anderen Scheißdreck zu. Herr Jager, vergelt's Gott für den Zwickel. Ekelhaft is das. Ekelhaft is das. Nein, das is es net. Am Tisch is leider noch net Tempos. Das is ekelhaft, Alter. Mir spielen Doom. Okay? Habe dritt Fachkraft jetzt zu Warum ist bei dir im Maßkrug Wasser drin? WOS ist bei dir Gouache Golfer? Was, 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 was? Was? Ich hab kein Wort verstanden, Alter. Lest eure Sätze, bevor ihr was schreibt. Ich weiß nicht, wer war denn das jetzt wieder? Ich hab doch da nix off mehr jetzt. Was war denn das jetzt wieder für Nachricht? Warum da Wasser drin is? Weiß ich net. Weil ich net alloa daheim hock und sauf. Ich hab andere Probleme. Ich hab realistische Probleme in meinem Leben. Wenn ich welche hab. Die muss ich mir net am Samstag auf die Nacht alloa wegsaufen. Verstehst? Verstehst mich? So. Was is denn das jetzt da? Mir spielen jetzt Doom. Ich hab mir's gestern 5 Minuten, ja, 8 Minuten lang vielleicht angeschaut. Heit fürs Video nochmal schnell 10 Minuten. Bloß hab ich da vor lauter Headbangerei net recht viel gesehen. Ich bin net weiter gekommen wie in den ersten Viecherraum. Das heißt, weil ich mir gedacht hab, oh, das, bis dahin schon, oh, das spielt sich gut. Da werden wir mindestens einmal also einen einzigen Stream wenigstens machen. Denn Doom is ja einfach, wie ich immer, Herr Jager, merci jetzt, is er ruhig, ich reagier jetzt nimmer. Wie ich immer sag, ein dummer Shooter. Ja? Denn is doch der Samstagabend ein Wunder. Ah, der Soundtrack von dem Spiel, Alter. Der Soundtrack von dem Spiel läuft heit schon den ganzen Tag. Ich glaub, das is also ein bissel der Grund, warum ich ein bissel Kopfweh hab. Aber egal. So, jetzt pass auf, Obacht. Jetzt machen wir, wie machen wir das jetzt da? Jetzt tun wir da auf Zocken. Ah. Hat irgendjemand das erste Doom gespielt? Und ich red net von jetzt, so 20 Jahre später, sondern irgendwann, wie es rausgekommen is, ich glaub 94 oder so, hat jemand das Original Doom gespielt? Vom Feinsten, Alter. Checkst das? Vom Feinsten. Wir hören uns jetzt den Soundtrack an und schleidern mal dabei. Bomben-Soundtrack. Ja, Herr Doom, war's das jetzt schon wieder? Ich weiß net. Da geht noch mehr, komm, gib ihm. Gib ihm. Nee, er gibt ihm nicht, aber egal. So, Freunde der Sonne. Time for some Zerpimmelung. Seht's ihr das Doom-Logo? Ich muss da a bissel auf meinen zweiten Monitor schauen, weil net, dass ich's eich wieder finster stell. Ich hab da hinten a bissel einen anderen Monitor wie rechts. Der Soundtrack ist so unfassbar geil, Alter. Das ist nur der Anfang. Das ist ja nur die Spitze des Eisbergs. Aber ich glaub, dass es so passt, oder? Na, dere, guten Tag, jupp, mein Mo hat's gespielt, dere, hab ich dere. Was, Game Louder? Kann ich nachvollziehen. Moment. Heit is so ein Tag, da muss ma das Spiel arbeiten lassen. Da muss ich mein Maul halten, nur Viecher zusammenpimmeln und passt. Ist die Lautstärke so angenehm? Hört man mich noch, wenn ich was sag, versteht man mich noch? Weil ich sag nur noch was, wenn's nötig ist. Nice. Alles auf Anschlag, alles auf Anschlag. So, Kinder, ihr möcht's oder net, wir fangen mal von vorne an. Wir nehmen die zweite Schwierigkeitsstufe, die Hosenbissler-Dings nehmen wir net. Wir nehmen aber auch nix Brutales, ja. Der ultimative Shooter-Spieler bin ich auch nimmer, aber es muss, es muss. Ganz ehrlich, es muss gelangen. Ja, wir werden mit Sicherheit ein paar Mal in Depf beißen, hätte ich schon fast gesagt. So, jetzt chillt's. Schauen wir uns erstmal das Intro an. Drücke Leert. Leert. Hoppala, hat's mir ein wenig einen Kuppel ausgedroschen. So, los geht's. Was, heller und leiser? Das heißt für mich so viel wie dunkler und lauter. Geil. Gegen alles Böse, das die Hölle ruft. Jeden Frevel, den die Menschheit hervorbringt. Gegen all dies entsenden wir nur dich. Nur dich. Reiße und zerfetze, bis es vollbracht ist. Alles klar. Kann sie nicht abwehren! Rückzug! Jetzt! Sie sind überall! Übertrage von Hartstock 1556. Verluste gehen in die Milliarden. Is schon laut, oder? Also ich versteh mich net mehr selber. Lasst uns beten, Brüder. Betet, dass er zusieht. Mir möcht Doom jetzt quasi grad a Story verkaufen. Falls das jemand da draußen hört. Versuche, das Signal des Höllenpriesters zu erfassen. Dem Höllenpriester schieb ich mei Faust ins Arschloch! Die Invasoren haben fast 60 % unseres Planeten verzehrt. Oh, fangt schon im Hintergrund. Hörst das? Ja, nimm jetzt mal die Pumpgun. Nimm die Pumpgun, Brudi. Das Signal des Höllenpriesters ist erfasst. Das Ziel ist markiert, aber nur für eine kurze Zeit. Denn er ist es, den sie fürchten, nicht die Menschen oder seine Armeen. Sie fürchten das Zeichen der Bestie. Ist jemand da? Also ich krieg jetzt schon Gänsehaut vor lauter geil. Das is geiler, kannst koi Zerpimmel jetzt, glaub ich, net aufbauen. Geht net. Ich hab mehr! Bitte, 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 bitte! Das is so dermaßen auf die Fresse, Alter. Das is unfassbar geil gemacht, Alter. Ich hab pure Gänsehaut. Und du bist sofort da und alles, was wir jetzt sehen, is Viecher in die Fresse ballern. Oh, das is ohne Scheiß. Ich markiere es auf dem Radar. Wart, ich muss a ganz a winzig Stickerl leiser mache, weil ich hör mich wirklich net einmal selber. Beziehungsweise, ich mach einfach mein Mikrofon lauter in meinem Kopfhörer drin. So, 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 das is gut. Is das gut? Das is gut, oder? So. Und jetzt. So, wer sich, Regel Nummer 1, wer sich über mein Potato Aim lustig macht, der kann Scheißpapier zählen gehen, okay? Schnauze! Jetzt wird einfach nur irgendwelche Viecher in die Fresse ballert. Fügst du einem Dämon genug Schaden zu, wird er benommen und beginnt zu flackern. Bist du in seiner Nähe, drücke E oder Maus 4, um ihn mit einem Glory Kill zu erledigen. Glory Kills hinterlassen immer Gesundheit. Je weniger Gesundheit du hast, desto mehr Gesundheit hinterlassen die Dämonen. Hab ich einiges drüber in die Reviews gesehen. Davon reden wir hier. Davon reden wir hier. Zweite Regel. Wer net 18 is, geht ebenfalls Scheißpapier zählen. Okay? Das hier wird jetzt, jetzt wird in Fressen geballert und es fliegen Leichenteile rum. Weiß ich net, da steht a Doom drauf. Und net, weiß ich net, Code KI von deine Alten. Und die zweite Waffe, die wir kriegen, is eine Kettensäge. Fichtenmoped, to your face, bitch! Drücke C, um sofort Dämonen mit der Kettensäge zu töten und deine Munition wieder aufzufüllen. Die Kettensäge benötigt Treibstoff. Treibstoffkanister-Pickups füllen die Kettensäge wieder auf. Eine Treibstoffeinheit füllt sich langsam automatisch auf. Das heißt quasi, das is der Teil, den ich, wie ich heit Vormittag irgendwann einmal kurz gespielt hab, net gelesen hab. Die füllt sich ja von selber wieder ein bissel auf. Okay. Das läuft folgendermaßen, dir geht permanent nämlich Munition aus und permanent das Leben aus. Und dann, weißt, dann fliegen die Christbaumkugeln aus ihnen raus. Das is so geil. Ja, willkommen bei Doom. Das hilft sowieso net, ja? So. Wie war das? Irgendwie da oben irgendwo her müssen. So, das hab ich schon gesehen, so. Ja, da wird jetzt mal onipimmelt. Drücke Leer, um in die Luft zu springen. Drücke nochmals Leer, während du in der Luft bist, und machst danach einen Doppelsprung. Manche Überquerungen benötigen Doppelsprünge. Das kriegen wir hin. Das kriegen wir hin. So, liegt ein Medipack. Bin Pro-Gamer, ich brauch kein Medipack! Ja, da weiß ich auch schon, was drin ist. Waffenmod-Auswahl. Das ist der Waffenmod-Auswahlbildschirm. Über den Modbot kannst du eine Mod für eine verfügbare Waffe auswählen und dann freischalten. Mit Mods kannst du das Gameplay-Verhalten jeder Waffe erweitern. Dann gibt's hier für die Kampfschrotflinten zwei verschiedene Mods, die kann ich jetzt auswählen. Entweder Haftbomben oder die Vollautomatik. Ich nemm die Haftbomben, weil mehr Granaten, mehr gut. Okay? Ende des Gesprächs. Das Gespräch ist hiermit beendet. So, und jetzt gehen wir in den Raum, den ihr. Um eine Waffenmod zu benutzen, drückst oder hältst du Maustaste 2 und dann Maus 1 zum Schießen. Quasi so, wie man in Call of Duty anlegt. Lies dir alle Mods-Beschreibungen im Dossier durch, um mehr zu erfahren. Such die Umgebung nach weiteren Modbots ab und erweitere die Fähigkeiten deiner Waffe. Alles klar, Alter. So, los geht's. Ja. Ja. A Moonkante brauch ich, kennst du? So, und jetzt haben wir im ersten. Das brauchen wir. So, jetzt muss ich erst wieder. Ich muss da erst mal reinkommen. Ich muss hier erst mal. Ist behindert. Das ist meine Baustelle. Viecher in tausend Stücke zfetzen. Ja, in die Fresse rein. Na, na, na. Sehr schön, ja, ich mag das. Ich mag das. So, gehst her. Ja, ich hab leider keine Munition mehr, da muss ich den leider auseinandersägen! A Christbaumkugel. Oh. Psst. A paar Christbaumkugel, hab ich gesagt. Ja, auseinanderschneiden, ich brauch Moon. Kennst du das? I need some ammunition. I need some ammunition. Wo is denn da noch Viech? Das is schee, wenn ich, weißt, es macht erst dann Spaß. Es macht immer erst dann Spaß, wenn the quarantine kicks in. Tja. So, a bissel. Oh, ihr seht's mei Leben gar net, gell? Merk ich grad. Wie tut man das? Soll ich mich einfach, tu ich mich da auf, ich weiß doch auch net. Wart einmal, mal so. Ja, das is okay, oder? Das da unten is mei Schulter und mei Leben. Ja, das werd schon gelangen, Alter. Haben wir jetzt keine Zeit für so einen Scheiß? Mach die Tür auf, jawohl. Du. So weiter war ich auch noch nicht. Meine Seele bleibt beschützt. Ja, ja, sauber die Umdrehung kannst du haben, du Zipfelaffe. Was? Spiel bitte leiser. Jetzt ist aber ein Schädel abgerissen. War das dieser komische irgendwas Priester da? Ja, um den sein Glätz is net schad. Wie leiser? Ich versteh die Frage net! So, wo haben wir jetzt da? Der Schatten. Der Höllenpriester wurde vernichtet. Höllenpriester. Die dämonische Verzehrung der Erde wurde um 36,8 % reduziert. Zwei Höllenpriester verbleiben. Ah, okay. Höllenpriester, ich weiß aber auch net. Ich weiß net, ob der Höllenpriester das Problem is oder der Riese da. Was hat denn der wahrscheinlich? Ich da net mehr. Ich war auch lästig, wenn ich kein Arschloch hätt. So, los geht's. Wo sind die Viecher? Wo sind die Viecher? Oh, was ist das? Was ist das? Restliche menschliche Bevölkerung Teil 1. Also Doom, sei mir net bes, aber ich bin net da zum Lesen. Sag ich dir gleich schon. Oh ja, Waffenmod. Ne, gleich mal nochmal ein. Nehmen wir gleich mal die Vollautomatik hier. Gleich mal die Vollautomatik. Ich hätt lesen sollen. Ich hätt lesen sollen. Hab ich jetzt beides, oder wie? Ah ja, ganz langsam. Kinder, ganz langsam. Ich mach jetzt mir mal ein wenig kleiner, damit man ein wenig mehr von der Zerpimmelung sieht. Drücke F, um Waffenmods zu wechseln. Wechsle Waffenmods im Kampf, um dich auf die jeweilige Situation. Also mit F kann man den Scheiß da wechseln, oder wie? So. Okay, und jetzt? Also auf der einen Seite haben wir quasi Granaten und das andere ist der Autoschuss-Mod. Okay, den werden wir gleich mal testen. Was? Zielmarkierung. Wir haben ja immer noch im Tutorial quasi. Die Zielmarkierung zeigt dir deine aktuellen Ziele an. Du siehst sie über den Kompass und die Automap. Drücke Alt, um die Ziele in der Spielwelt anzeigen zu lassen. Das sind quasi die Marker da, ja. So schlimm wird's schon nicht werden. Hallo! Okay. Ich muss, ist das irgendwie falsch? Wenn ich permanent ein Grinsen in der Fresse hab, wenn die Viecher so zusammenzipfeln. Oh, was haben wir da? So. Was haben wir da? Da haben wir auch noch was. Warte mal. Was war denn das? Man kann da schwingi, schwingi, oder wie? Ja, okay, los. Gottes Willen, was passiert denn jetzt? Schwachpunkt! Arachnotron! Oh, der schaut aber nicht nett aus. Aber der, glaube ich, ist ziemlich gescheit, schaut er noch. Einige Dämonen weisen Schwachpunkte auf, die bei einem Treffer zusätzlichen Schaden nehmen oder sogar deren Fähigkeiten deaktivieren. Bei Schaden blitzen sie rot auf. Was blitzt rot auf? Ach, die Schwachstellen, okay. Der Arachnotron ist ein schwerer, auf Fernangriffe spezialisierter Dämon. Sein Geschütz ist ein Schwachpunkt, der zerstört werden kann, um seine Fernangriffe zu deaktivieren. Im Kodex kannst du mehr über die Schwachpunkte von Dämonen erfahren. Ja, da haben wir jetzt grad, ich hab keine Zeit für so einen Scheiß! Da ist er! Du bist aber fett! Bist du fett! Dann nehmen wir mal Granaten hier, das hat er im Video auch so gemacht. Da ist er, ja, dir schießt man das aber die Fresse. Aua! Du Pimmelberger, ich häng fest! Sehr schön. Das gefällt mir gut. Das gefällt mir wirklich gut! Also, eine Rüstung, ich brauch. Erst einmal sauber auseinandergesägt! Du kennst mir selber aus dem Rock, sag ich! Wo bist denn du eigentlich? Ja, ja, is schon recht, da, den kannst du haben. Nice. So, wissen jetzt zumindest die Ersten, die vielleicht Doom net kennt haben, warum wir Doom normal in den normalen Streams net spielen. Wie gesagt, dummer, aber ziemlich geiler Shooter. Nice. Nice, nice. Oh, was haben wir da? Da haben wir ein wenig Benzin. Ein wenig Benzin, aber leck, was tust du? Da hab ich die Ehre. So, jetzt pass auf, wart. Dann schauen wir, ob man noch was looten kann. Ist es wert? Hat jemand das Spiel schon gesehen? Ist es irgendwie wert, wenn man die Umgebung absucht? Gibt's da irgendwas Tolles zum Finden? Weil vorher hat schon geheißen so. Was ist das da, Alter? Was ist das? Mana. Schau, dass ich da die Mana brauche! Und da auf, ja, man kann sich da schon mit dem Doppelsprung, ja, das wird ziemlich lustig. Das wird ziemlich lustig. Ich hab zwar Aim wie ein Stor, aber ist egal. Drücke Q oder Maus 5, um schnell zu deiner vorherigen Waffe zu wechseln. Halte Q oder Maus, um das Waffenrad zu aktivieren und aus all deinen Waffen zu wählen. Merkt man schon wieder, was haben wir jetzt eigentlich gekriegt? Schwere Kanone! Wenn sich schwere Kanone nicht gut anhört, dann weiß ich's auch nicht. Alter, dann weiß ich auch, was das ist. Alter, weißt du, was so geil ist dran? Vor allem die Waffen und die Pumpgun, die fühlt sich genauso an, wie sich der Soundtrack anhört. Das ist schon geil. Das ist schon geil. Findest du eine Automap-Station, werden alle noch nicht erkundeten Bereiche der Karte aufgedeckt. Okay. Du siehst diese über den Reiter Karte im Dossier-Tab. Die Automap zeigt außerdem wertvolle Gegenstände in der Welt an. Rufe sie also regelmäßig auf, um zu sehen, was du entdeckt hast. Verstehe. Oh, die ist ja cool gemacht. Die ist cool kombiniert. Oh! Das ist eine feine Sache. Was ist das da? Was sagt mir das Zeichen da? Dass da ein Kampf war, oder wie? Ich weiß es auch nicht. Brudi, ich weiß nicht. Brudi, ich weiß nicht. Was ist das? Ah ja, okay. Da ist der Waffenmod, da ist das Bierche, das haben wir, glaub ich, auch gefunden, wenn ich mich da richtig erinnere. Überall in jedem Eckerl waren wir jetzt nicht, aber das wird schon alles seine Richtigkeit haben. Ich bin ein bisschen irritiert, weil das da spiegelverkehrt ist. Man sieht da die weitere Map, wie's weitergeht, und da haben dann diese Monsterkämpfe wahrscheinlich und da geht's einfach bloß durchs Level durch. Ja, Kinder, das kriegen wir hin. Legende zeigen, Legende nicht zeigen. Ich weiß nicht, scheiß auf Legende, Alter. Ich bin die einzige Legende. Ich bin die einzige Legende in dem Spiel. So, wo muss ich hin? Wo auf? Ja, ja, ist schon recht so. Ja, ja. Erstmal auseinandergeschnitten. Da ist schon wieder so ein Zipfel! Wenn da noch andere Zipfel sind, da schauen wir jetzt erstmal rundum. Nein, das schaut nämlich mir so, als müsste die da. Ja, in der Mitte gehst auseinandergesäbelt, du Zigeuner! Schau dich an, du Fotzengrube, Huren, Huren! Ja, ja, that's cute. That's cute. So, jetzt müssen wir erst einmal die Pumpgun her. Und dann brauchen wir hier mal Granaten, weil da draußen schon wieder so ein Hirn umeinander rennt. Da rennt ein Hirn umeinander. Wo ist das Hirn hin? Oh, das war vielleicht nicht so schlau. Muss mich kurz konzentrieren. Was rennt da noch umeinander? Was möchtest du eigentlich, du strahlst Scheißeiselviech? Man muss doch irgendwie seine Kanone kaputt schießen. Kruzifix, der fickt mich anders. Geht mit dem! Was schon? Ja, sauber, da steck ich dir den Arm ins Auge, du Arschloch. Kruzifix, wenn du nicht zur Gaudi da bin, oder was? Mun brauch ich. Her mit der Mun. Woher weiß denn ich, was für ein Mod das ich da dran hab? Kruzifix. Alter, in dem Spiel geht's anders zu. Ich glaub, wir haben immer nur ein Tutorial. Ja, ja, ja. Nicht, dass da noch ein Banner daherkommt. Ja, ja, schon. Ja, schon. Oh. Hab ich jetzt nachladen müssen, was war denn das bitte? Ich liebe es. Darf ich mal? Darf ich mal kurz sagen, ich liebe es? Der Slayer, ich bin der Slayer, kann sich durch Drücken von E oder Maus 4 an schartige Wände klammern. Klettere durch Drücken von WASD und WASD. Sieh dich um und springe zu einer anderen Stelle. Leer weiter. Wo? Wo? Jetzt wart einmal, tun mir noch mit Map her. Da muss doch irgendwo. Gibt's da nicht irgendwo was Tolles? Da hätt's ein Bier hergegeben. Wie gesagt, ich bin nicht zum Lesen da. Ah, okay, das sind so die. Okay, okay. Wie kann ich mich da festhalten? Okay, hab schon verstanden. Habe verstanden! Was ist das jetzt? So sauber die Bochfotzen austeilt, dass der 14 Tag der Schädel wackelt. So, was haben wir jetzt da? Da waren wir doch grad. Alter, da waren wir doch grad! Rühr dich nicht so schnell! Das hat niemand ein Problem. In der Mitte noch gsauber. Und die gleich hinten rein. Oh, ich hab nur noch zwei Schuss. Ich brauch irgendwelche Viecher! Geh her, du Zipfel! Lass mir ein paar Weihnachtskugeln raus. Was ist denn da wieder? Kruzifix, Alter. Ist man eigentlich unverwundbar während dem Modus da? Kriegst du mehr Fotzen? Alter, das ist voll geil. Was ist das eigentlich für ein Scheiß da? Die Säuberung der Erde. Ich hab keinen Mund mehr! Ah! Ah! Alter! Ja, geh weg von mir, du Arschloch! Oh, shit, Alter. Okay, jetzt wird's eng. Okay, jetzt wird's. Oh. Granatenhaufe! Schnauze halten! Und Ärme, Ärme, gibt's das Wort? Arme, Arme in Fressen stecken. Was ist denn da wieder los, Alter? Ich weiß überhaupt nicht, was ich überhaupt eigentlich tue. Aber das ist nicht so schlimm. Wir schießen auf alle Fälle in Monsterfressen. Geiler Scheiß. Oh, was haben wir jetzt? Können wir das eigentlich noch mehr ausbauen? Wir haben wieder so einen Waffenmod gefunden, richtig. Also, da haben wir schon alles ausgebaut. Und was haben wir da? Schwere Kanone! Präzisionsbolzen. Was kann der Präzisionsbolzen? Halte Maus 2 gedrückt, um einen halbautomatischen Lader auszufahren. Was? Mächtige Präzisionssalven. Ich weiß nicht, das Viech hält sich fei nicht so schön statt wie in dene Videos. Da triff ich mit dem scheiß Sniper-Gewehr, triff ich doch die Kanonen nie. Oh, leck, Mikroraketen. Oh, leck, schau, hier werd ich durchrasieren. Schau da unten hin, schau da unten hin, wirst durchrasieren. Die nehm ich! Du, einmal eintüten! Pack sie in die Quarantänebox, du! Halte Maus 2 gedrückt, um einen Doppel-Rocket-Launcher mit zielsuchenden Geschossen zu aktivieren. Zielsuchend ist gut, muss ich mich nicht so anstrengen. Zielsuchend ist tipptopp, Alter. Tipptopp! Jetzt warte mal. Oh, wie geil das gemacht ist. Jetzt muss ich da mal schnell schauen, nicht, dass wir da was vergessen haben. Wo haben wir? Okay. Was haben wir da? Oh, was haben wir? Was ist denn das? Alter, was krieg ich Neues? Splittergranate. Drücke links Steuerung oder Maus 3, um eine Granate abzufeuern, die explodiert, wenn sie auf dem Boden landet. Die Explosion fügt allen Dämonen, die von der Explosion getroffen werden, Schaden zu und bringt sie ins Taumeln. Kombiniere dies mit anderen Waffen. Die Splittergranate lädt sich im Laufe der Zeit wieder auf. Die Steuerung, ich hasse Steuerung. Mit dem kleinen Finger, ich hasse Steuerung. Wer wirft denn da eigentlich die ganze Zeit mit, was mir gerade einfällt? Jetzt pass auf. Das wird nicht angezeigt, das wird nicht angezeigt. Es tut mir wirklich leid, ich seh die ganze Zeit schon wieder der Torhammer. Gruß aus Salzburg für den Gickerlosch. Es tut mir leid, Kinder, Donations waren nicht angezeigt. Wo haben wir jetzt da? Ja, Mun ist wichtig. Also mich wundert, dass die Munition so wichtig ist. Das war normal in Doom kein Problem. Oh, was haben wir denn da jetzt schon wieder? Was? Schwachpunkt? Kakodämon? Sie haben da wirklich Kakodämon genannt? Reisinger! Abendroth, bestes Abendprogramm, liebe Grüße von der Frau und mir aus dem Nachbarland. Reisinger, vergelt's Gott, Grüße an die Frau, Bussel aufs Nussel, merci für den Zehner, Alter. Der Kakodämon ist ein schwerer Dämon mit einem garstigen. Von der Frau Herpes im Nachbarland. Hört ihr das? Merci, Herr Reisinger! Und jetzt zuschauen und Viecher zerpimmeln. Der Kakodämon. Kako, Kako! Ist ein schwerer Dämon mit einem garstigen Biss im Nahkampf. Schieße eine Haftbombe oder Splittergranate in sein Maul, um ihn sofort benommen zu machen. Im Kodex kannst du mehr über die Schwachpunkte von Dämonen erfahren. Was ich dir sag, ich werd jetzt erst einmal sofort von Steuerung diese Splittergranate auf e andere Tasten legen. Das is einmal das Allererste. Steuerung. Belegung für den Slayer anpassen. So, jetzt pass einmal Obacht. Nahkampf, Glory Kill, E, das passt. Kettensaag, C, das passt aa. Werfer is, der Werfer is R. Was war denn Q gleich wieder? Q war irgendeine Alternativtasten, glaub ich. Genau, da, na, Waffe wechseln. Alter, ich brauch kein Waffen wechseln, ich kann auf 1, 2, 3, 4 drucken und das allein auf meiner Maus, und das is so Schund. Herr Kratzer, zefix, was nicht, was sagst du, jetzt hab ich schier nur einen Stream. Was, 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 was? Jetzt hab ich schier nur einen Stress gekriegt. Der tut ja mal nicht runner, haben wir noch länger da heut. Jetzt pass auf, jetzt merci dir. So, wo waren wir? Ich wollt eigentlich was, einen Werfer. Wollt ich auf, sag ich dir, was is. Werfer tu ich auf Q. Den tu ich auf Q. Und die, ja genau, die nehmen wir weg. Ja, jetzt is er Ruhe, Kinder. Minger, Präzisionsbolzen. It Bolzens Präzision. So, wo is das Arschlochviech? Wo bist denn? Geh her! Das wird mir doch nicht zur Gaudi gezeigt. Wo muss ich da hin? Ach, da, ach so. Zero Depth. Ich weiß nicht, wo ich. Ah ja. Erst einmal. Oh, da is noch einer. Ja, einmal pro. Alter, wie geil, dass er im Stickerl runnerhaut. Alter, der Soundtrack! Wo wollt ich eigentlich nicht hin? Wollt ich da hin? Ich weiß nicht. Alter, was kommt denn her? Spinnst du oder was? Sag ich dir, die gleich sauber in der Mitte auseinander, wenn du fliegen kannst. So einen Krampf fangen wir uns gar nicht erst an. An so einen Krampf fangen wir uns gar nicht erst an. Wieso lebst denn du immer noch? Wer hat da mit Geld geschmissen? Ich hab bloß einen Sound gehört, aber nix gesehen. Tut mir leid, I'm sorry. Bussi aufs Nussi. Ich muss hier die absolute Zerpimmelung verteilen. Aber ich weiß auch nicht so recht, wo ich hin muss. Was, wer denn da steht und schaut in die Weltgeschichte umeinander? Besoffener Deiwel. Das fühlt sich so fett an, wenn du die Viecher mit dem Glory Kill killst. Das is, oh, da haben wir schon wieder einen Oberzipfel, einen Oberzipfel. Schau hin, schau hin, wo is er? Da gehst her. Tu die weg, du Mistviech! Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Auf alle Fälle muss ich irgendwelche Viecher in die Fresse ballern. Ach, das war wieder so eine Monster Station. Nice. Da kommt noch mal einer. Du Zipfel-Adam, du. Ja, da schaust du, gell? Da schaust du, da kriegst du jetzt mehr Granaten ins Face. Wer schmeißt da mit Geld? Herr Richie Feschi, vergelt's Gott, Alter, ich muss Viecher zerpimmeln, das hilft uns alles nix. Was hast du geschrieben? Ja, jetzt, die Donations sind aber auch sauber zwingend da. Ich bin so abgelenkt, ich muss die ganze Zeit Peng Peng. Oh, was ist denn da? Weiß ich nicht, ich bin der Doomslayer, ich bin quasi größer wie das Viech, das da vor mir steht. Find ich gut. Find ich gut. Ich hätt jetzt gern, weiß ich nicht, ich hätt gern einen Raketenwerfer. Könnt ich bitte einen Raketenwerfer kriegen? Hallo? Hallo? Wo muss ich hin? Da, glaub ich, muss ich nicht hin. Wo muss ich hin? Hoppala, das war falsche Taste. Da hinten muss ich. Auf Alt war die Sache. EAC dankt Ihnen vielmals. vielmals für Ihre Unterstützung während dieser Übergangsphase. Ihr Leiden inspiriert uns ohne Unterlass. Okay, passt, habe die Ehre. Ich weiß immer noch nicht, wo ich hin muss. Ja, ja, mach's Maul auf. Okay, nicht gut. Gar nicht gut. Tja, keine Augen, keine Kekse, bitch! Lucky, zum Glück machst du jetzt en Stream, wenn mir schon nix anderes zum Tun haben. Ihr könnt alle Bumsuff über Skype spielen. So, jetzt muss ich erst mal schauen, wo mir hin müssen. Merci dir, Alter. Merci an euch alle, Leute. Ich bin halt ein bissel abgelenkt. Genießt einfach das Spiel. So weit wie möglich. Komm ich da rauf? Nein, wir kommen nicht rauf. Wie kommen wir da rauf? Was ist das wieder? Wie kommen wir da rauf? Wie kommen wir da rauf? Da kommen wir garantiert von da hinten wieder rauf. Hä? Meinst du nicht? Ja, jetzt wart einmal, die findet man schon raus. Was, die Rüstung ist aber Gold wert, oder? Ja, siehst das! Siehst das! Jawohl! Oh, tschüss! Oh, tschüss! Oh, tschüss! Aua, da gibt er mir eine. Weißt, da kennt er nix, da kennt er nix, was, oh Gott, was haben wir da? Ein Höllenarschloch. Hey, was bist du? Fick dich doch! Wirf mir Granaten ein, du Zipfel! Was soll denn das werden? Okay, ich muss Viecher zerschnitzeln. Viecher zerschnitzeln, ich brauch Moon. Heut is Weihnachten, Kinder. Du meinst nicht, ja, die Scheißdinger da am Boden, die trau ich nicht. Geh weg! Geh weg! Kruzifix! Den kann man von die Stickerl rausschießen. Ha, sauwitzig. Was haben wir da? Was ist das? Was ist das? Das ist ein Pumpkin Moon, oder? Das hab ich mir voll. Das muss ich mir besorgen! Weiter geht's, weiter geht's. So, wo sind wir? Hat's dich schon zerrissen? Ja, ist schon gut. Ist schon gut. Ja, die. I fucking love it! Was schießt denn da umeinander? Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Mach mal, mach mal, wo? Hallo? So haben mir noch nicht alle Viecher zerpimmelt. Alter, ich weiß doch auch nicht. Hallo? Hallo? Da noch was drin? Hallo, ist da noch was drin? Hallo? Ist da was drin? Da muss doch irgendwo noch was drin sein! Ich hör's doch! Muss ich jetzt da wieder zurück, oder was? Möcht's mich total verarschen? Kruzifix. Lauf ich zurück aus oder lauf ich wieder? Lauf ich voran? Komm ich nicht aus. Komm ich nicht aus, oder? Was, in den Aufzug muss ich? In was für einen Aufzug, Brudi? Da gibt's keinen Aufzug. Sollen wir den einmal ausprobieren? Ich weiß es auch nicht. Ja, der war's nicht. Ja, Kruzifix, jetzt muss ich wieder zurück, oder was? Was ist denn das für ein Kass? Doom veranschaulicht uns die Geschichte vom Birger gegen die Radler. Gegen den Preißensauhaufen. Was? Aufzug an die Wand? Ach, da kommen wir. Ah ja, okay, hab schon verstanden. Warte mal. Hab ich vielleicht übersehen. Man verzeihe mir. Ich bin. Ja, stimmt. Okay. Entschuldigung. Entschuldigung, ich glaub, ich seh's von da, man kann sich da festhalten. Bin ich leider in Doom nicht gewohnt, dass ich in Doom kraxeln muss. Ja? Ich will nicht klettern in Doom. Ich will ballern. In hässliche Fressbretter. So, wo sind wir? Da sind wir. Schau hin. Ja, und tschüss. Und tschüss. Du, Alter, der flippt aus, da, dass du zusagst. Aua! Ach, der ist auch da. Friss deine eigene Granat, du Huren! Okay. This game. Mol ganz kurz. Ich hab wirklich nach diesem ganzen Bethesda, Skyrim, Fallout et cetera hier oben, dann kommt Bethesda mit dem kompletten Shitstorm das letzte Jahr mit Fallout 76 und ist jetzt da herunten, beziehungsweise eigentlich außerhalb der Kamera. Damit, meine Freunde, Birko! Irgendwas mit Mitbewohner, aber habe die Ehre in die Schweiz. Bethesda, sie machen hier gerade einiges wieder gut. Der ganze Tag heut schaut so ein bissel nach einem Doom-Werbetag aus. Is er aber net. Ich mag's einfach nur gern. Und es spielt sich geil. Kannst sagen, was du magst. Kannst sagen, was du magst. Und zwar durchgehend mit. Ja, Rüstung is gut. Ja, aber Rüstung heißt meistens nix gut, oder? Was is da unten jetzt? Ich sollt eigentlich Effekte und alles, was da is, einfach leise machen, nur die Musik da lassen. Was is denn da hinten los? Also die Viecher sind echt, Kruzifix, leck mir am Arsch, sind die lästig, gell? Kruzifix, sind diese scheiß Hirnviecher lästig! Der Soundtrack is einfach so bombengeil, dass ich durchdrehen kann. Wo is denn da so ein Viech? Was tust du da hinten? Du besoffener Depp! Die Khan Maykr ist nahe. Sie befindet sich in der Dämonenzitadelle. Wer immer die Khan Maykr is. Markiere ihren Standort auf dem HUD. Was für ein Standort, was für ein Khan Maykr, HUD, blablabla. Ich versteh nur, weiß ich nicht, Achtung, Achtung, der Regionalexpress fährt ein. Analstufe rot, Bitch! Die Versammlung der Höllenpriester findet direkt über ihnen statt. Laut Scans befindet sich ein Aufzug in der Mitte der Anlage. Ah, wieder Höllenpriester-Ärsche zerpimmeln. Nice. Und los geht's. Schreit mich da schon wieder so an. Schreit mich nicht so an, du Huren! Jetzt komm ich vorbei und schieb dir meinen Hauptfuß ins Popöchen. Jetzt wird da gleich das absolutäre Metal-Konzert losgehen. Black Metal ist Krieg! Kann ich da reingehen? Nein, kann ich nicht. Wo muss ich hin? Hallo? Ist das der Aufzug? Bist du ein Aufzug? Hallo? Du bist kein Aufzug. Okay. Halt. Hab ich nicht. Reisinger! Guter alter Doom Metal, Vollgas. Also der Soundtrack ist wirklich extrem geil. Den gibt's übrigens auf Spotify. Der läuft bei mir schon den ganzen Tag durch. Da ist zwar fast kein Gesang dabei, oder so, eigentlich gar kein Gesang dabei. Aber heilige Scheiße, ist der fett. Mit der Schnellreise. Jetzt mal kurz was trinken, Moment. Moment einmal. Mit der Schnellreise kannst du dich zu bereits besuchten Punkten auf der Karte teleportieren. Nutze sie, um weitere Gegenstände zu finden und optionale Begegnungen abzuschließen. Das sind quasi so Nebenboss-Fights, oder wie verstehe ich das? Die Schnellreise wird gegen Ende einer Mission freigeschaltet. Ah, okay. Was? Über den Reiter Karte im Dossier greifst du auf die Schnellreise zu. Ja, okay. So. Wo bin ich da? Ist das mein Zuhause? Wohn ich da? Ja, Entschuldigung, mein Name Birger, ich wohn jetzt da. Oder was is das da jetzt? Ein Bossfight oder was wird denn das? Die Khan Maykr ist bei dem Treffen anwesend. Außerhalb ihres Reiches ist sie jedoch vollkommen unverwundbar. Was is die Khan Maykr, Alter? Ich bin jetzt nicht so tief in der Doom-Lore, ja, dass ich sagen kann, wow, ich weiß natürlich, was die Khan Maykr is. Und ich erzähl jetzt erst mal einen Roman drüber. Wie kann das sein? Kein Mensch kann durch dieses Tor. Es ist... Ich bin aber halt der Birger. Mein Name Birger. Das ändert gar nichts. Das Sakrament dieser Welt für die große Khan Maykr wird vollzogen. Die Energie wird abermals erneuert. Danke dir, viel Spaß. Aus den Seelen der Ungläubigen, wie es geschrieben steht. Du kannst sie nicht vor ihrem Schicksal bewahren. Die Pumpkin im Model passt irgendwie nicht zur Figur. Das schaut irgendwie aus, als, ja, ist wurscht. Du kannst nicht eingreifen. Was zum Fick bist du, Alter? Dies ist die einmalige Chance der Menschheit auf Buße, um uns hingebungsvoll zu dienen. Kannst du mir am Arsch lecken. Du wirst dich dem Willen der Khan Maykr beugen. Ach, hier hat's die Besen. Khan Maykr sind die Besen. Ich weiß, das ist ein Raumschiff. Denn du bist bestimmt, meinen Willen zu vollstrecken. War das das Tutorial? Oh Gott, das wird lustig, Alter. Weißt, Menü-Soundtrack, geil. Dann, wenn die Boss, also wenn die Viecherkämpfe kennen, Soundtrack, saugeil. Also keine Ahnung, wer einfach nur mal Bock hat, seinen Frust irgendwo abzulassen. Ich kann's jetzt schon empfehlen. Wie lang spielen wir jetzt? So eine Dreiviertelstunde. Zusammenfassung. Was heißt das? Erkundung, 6 von 13 Teile gefunden. Hab ich nicht viele Teile gefunden. Erkundung. Die sind wichtig. Schauen wir uns einmal an, was man alles finden kann. Man kann ein Spielzeug finden, man kann Cheatcodes finden. Die Codex-Dinger, das sind diese Bücher, die ein bisschen was von der Story erzählen sollen. Ganz ehrlich, Doom und Story interessiert mich jetzt ehrlich gesagt nicht. Normalerweise bin ich sehr storyfokussiert, aber hier ist mir das einfach scheißegal. Aber die Modbots sind das einzig Wichtige, was dich im Spiel offensichtlich weiterbringt, für diese Waffenaufsätze. Belohnungen, wenn ich für diesen Potato Aim Scheiß auch noch Belohnungen krieg, dann weiß ich es auch nicht. Was ist denn das wieder? Was für Belohnungen? Ich möcht keine Belohnungen. Leck mich am Arsch, leck mich am Arsch. Weiter, Alter. Weiter möcht ich. Verstehst mich? Fortress of Doom. Cheatcode, Fortschrittstipps. Wenn du über Missionen wählen mit Cheatcodes spielst, verhindert das nicht deinen Fortschritt, sodass du eine Mission im vollen Umfang abschließen kannst. Ja, schau aus wie Cheater, ich bin Pro-Gamer, ich brauch nicht cheaten. Raiden! Da wird man als Metal-Fan echt mal, wirst wirklich. Also ganz ehrlich, wart schnell, such ich euch schnell aus. Such ich euch schnell aus, wie heißt der? Mick Gordon. Also Mick mit MICK GORDON. Oder sucht auf Spotify oder sonst wo einfach nach dem Doom-Soundtrack. Der ganze Soundtrack ist vom Mick Gordon und das ganze Ding ist so geil. Also ist so geil gemacht. Brutal. Ja, keine Ahnung, dann würd ich sagen, weiter. Es ist mir nicht möglich, den zweiten Höllenpriester zu erfassen. Dem Himmelssucher fehlt eine Komponente. Eine Komponente. Wir brauchen einen Ersatz. Ja, den hol ich dir. Exultia. Die Überarbeitung Ihres Werfers ist abgeschlossen. Was für ein Wort? Der Flammenspeier steht jetzt für Sie bereit. Der Flammenspeier. Nicht der Flammenwerfer, sondern der Flammenspeier. Wo bin ich da überhaupt? Gib mir. Brudi, gib mir. Ah, was ist das? Kann man jetzt Viecher anzünden? Nein, nein. Ha! Find ich gut. Okay, okay. Achtung, Tutorial Time. Ich sag, seid's mir nicht bös, ich sag nicht Flammenspeier. Sag ich nicht. Mag ich nicht. Nein, zählt nicht. Flammen, Entschuldigung, Werfer. Drücke R, um Gegner in Brand zu stecken, damit sie Rüstungsteile hinterlassen. Wenn du sie tötest, hinterlassen sie das Maximum an Rüstung. Aha. Ja, das ist schon ziemlich gut gemacht eigentlich, weil du rennst halt umeinander, du bist permanent in Munitionsnot. Permanent, ich hab schon oft aufs Maul gekriegt und war jetzt schon oft ein paar Mal fast gestorben. Und muss dann die ganze Zeit die kleine Viecher, also anzünden, Glory killen oder sonst irgendwas, damit du halt wieder permanent Leben und so weiter. Das ist schon geil gemacht. Setze den Flammenspeier gegen Dämonen, Flammenwerfer, oh Gott, Flammenspeier. Also, ein schlimmeres Wort ist euch nicht eingefallen, ihr Zipfelklatscher. Setze den Flammenwerfer gegen Dämonengruppen ein, um die Anzahl an Rüstungsteilen zu erhöhen. Ah, okay, also dass wir so alle auf einem Haufen stehen. Der Flammenwerfer füllt sich mit der Zeit wieder aus. Wo war der? Er war der Flammenwerfer. Ha! Boah, dann kann man erst mal sauber in d'Vieh einballern! Dann gibt's Rüstung oder wie? Nice, Alter! Du sollst mich nicht hauen. Und jetzt? Was soll ich machen? Wo bin ich überhaupt? Ist es mein Hauptquartier? Sehe ich das richtig? Ja, schon ziemlich cool. Ist schon ziemlich cool. Ah, very nice, very nice. What is this? Wächterkristall-Tutorial. Das ist der Wächterkristall-Auswahlbildschirm. Wächterkristalle verbessern dauerhaft deine Kapazität für Gesundheit, Rüstung oder Munition. Also das Erste, was mir schon mal aufgefallen ist, dass man, oh Gott, da gibt's jetzt wieder, jetzt pass auf. Du hast eine Verbesserung, was? Du kannst eine Verbesserung auswählen, um deine Kapazität für Gesundheit, Rüstung oder Munition zu erhöhen. Für jede Kategorie gibt es vier Verbesserungen. Wählst du eine Verbesserung, dann zeigt dieser Bereich deine momentane verbesserte Kapazität für Gesundheit, Rüstung und Munition und wie die gewählte Verbesserung sich auf die jeweilige Kategorie auswirkt. Tripex! Warum wurde ich nicht benachrichtigt, dass du zockst? Das weiß ich nicht. Da ist YouTube dran schuld. Ich hab halt den Stream, das ist ausnahmsweise mal nicht angekündigt, das ist ein Spontan-Stream. Weißt du eh, was ist. Der Krause Lotzis Agro drunter, wir werden dann die Ohren bluten dem Anti-Metaler. Also egal, ob du Metal magst oder nicht, wenn du Viecher gern aufs Maul haust, das ist die perfekte Muse. Weißt du, geh ich auch nicht her und hör mir einen Biene Meier Soundtrack an, wenn das passiert. Das Freischalten von zwei verbundenen Verbesserungen, das ist jetzt wahrscheinlich wichtig. Merci, Leute, übrigens, Dankeschön. Ich bin eigentlich zu meiner eigenen Belustigung heut da. Ihr könnt einfach, weißt du, lohnt sich ein wenig zurück, wisst ihr nicht, was wir da sind, lohnt euch zurück, aber schmeißt's nicht mit Geld heut. Heut muss noch weniger sein wie sonst. Beschert dir eine Bonusverbesserung. Ah, behalte die Bonusverbesserung im Hinterkopf, wenn du deine Wächterkristallverbesserungen wählst. Wähle die gewünschte Verbesserung und halte die Freischalttaste, um sie zu erhalten. Nein, uh, leck, jetzt hätt ich's noch fast. Also, erst einmal kurz mal durchschauen, was es so gibt. Was, schnelles Speien? Flammenspeier hat eine kürzere Abklingzeit. Was ist das da? Ach, halt das. Also dieses Special da in der Mitte, das krieg ich erst, wenn ich links und rechts quasi auswähl. Und das da verbessert nur mehr Munition, Rüstung und Gesundheit. Okay. Das Erste, was mir aufgefallen ist, Munition ist schon sehr knapp. Ja? Sehr, sehr, sehr knapp. Vor allem in der Pumpgun. 16 Schuss han ja gar nix. Und das wird, glaub ich, das größte Problem. Das zweitgrößte Problem ist wahrscheinlich die Gesundheit. Deswegen schauen wir jetzt einmal, da kann man Munition aufwerten, da, da und da. Was kann man so freischalten? Der Flammenwerfer hat eine kürzere Abklingzeit. Ja, okay, kriegt man schneller wieder Rüstung. Schwere und superschwere Dämonen brennen länger. Okay. Kann man quasi auch mehr Rüstung rausholen. Dämonen hinterlassen häufiger Rüstung. Da geht's jetzt in der linken Seite, geht's einmal hauptsächlich nur um Rüstung. Und da, Ressourcenlieferungen werden aus noch größerer Entfernung aufgesammelt. Das find ich auch nicht schlecht, weil dann muss ich nicht die ganze Zeit, wenn ich die Viecher Glory kill, da in den Haufen renne, sondern das Zeug fliegt einfach zu mir her, find ich schon mal nicht schlecht. Gesundheit für Blut. Solange du maximale Gesundheit behältst, laden alle Gesundheitspickups den Blutschlag weiter auf. Was zum verfickten Henker ist Blutschlag? Keine Ahnung. Bei maximaler Rüstung laden alle Rüstungspickups den Blutschlag weiter. Ich weiß nicht, was der Blutschlag ist, Alter. Scheiß einmal auf den Blutschlag. Was haben wir da? Das macht Rüstung mehr und das macht Munition mehr und da kommt das Zeug daher. Okay. Ich würd sagen, wir nehmen einen Beutemagnet. Der gefällt mir ziemlich gut. Deswegen, gib mir mal die Munition als Erstes. Das Erste. Ja, saubere Unterlage, jawohl! So mach ich des. Oh Gott, was gibt's denn noch alles? Wer soll sich denn die Scheiße merken in der ersten Stund? Gesundheitsrüstung und Munitionsverbesserungen werden zusammen mit freigeschalteten Bonusverbesserungen sofort angewendet. Such die Umgebung nach weiteren Wächterkristallen ab und verbessere deine Fähigkeiten. Okay. Das Portal ist aktiviert und erwartet Sie. Ah, ich werde erwartet. Mein Name Birger, ich werde erwartet. Des heißt quasi, Waffenmods und diese Kristalle sind im Level wichtig, alles andere is nice to have und ja, passt schon. Ihr seht, warum sagt denn eigentlich keiner was, dass keiner mei Rüstung da gscheit sieht im Battle? Warum sagt denn da keiner was? Jetzt, da unter mir. Grün Rüstung, blau Gesundheit. Muss ich mich erst dran gewohnen, warum müssen sie denn das umdrehen machen? Warum können sie, wie soll ich denn sagen, warum ist denn Gesundheit nicht grün und das Schädel blau? So wie es in alle Spiele bis jetzt war. Na, ist ja wurscht. Was muss ich da? Benutzen. Ja, benutzen kann ich. Na, so muss ich da jetzt rein. Entschuldigung. Entschuldigung, mein Fehler. Ich mein, ich kann mal ein bissel ein Intro anschauen und ein bissel rauchen. Das liest man schon. Das lese ich euch vor. Ja, also ein bissel Doom-Lore, wenn man schon streamen, muss sein. Ja, ein bissel damit auseinandersetzen. Um die dämonische Verzehrung der Erde aufzuhalten, müssen die Höllenpriester ausgeschaltet werden. Na, was ist denn da schon wieder? Tripex! Nintendo Streamen koa Lizenz braucht, datst du des dann streamen? Wenn man zum Nintendo Streamen koa Lizenz braucht, datst du dann streamen? Gewisse Spiele sicherlich, ja. Ich tät zum Beispiel gerne mal wieder Ocarina of Time spielen und so weiter und so fort. Also da tät schon ein paar Sachen geben, aber man braucht halt eine Lizenz, leider Gottes. Nach dem Tod von Deacon Nylocas, Deacon Nylocas. Das hört sich aus wie so ein Quake 3 Arena Charakter. So richtig aus dem Jahre 3686. Deacon Nylocas. Sind die beiden anderen Höllenpriester verschwunden. Du musst nach Exultia zurückkehren, der verlassenen Stadt aus der Geschichte der Wächter, um das Gerät zu erhalten, mit dem du die übrigen Priester aufspüren und die Erde retten kannst. Also wenn ich jetzt da zwischen den Zeilen les, möcht das Spiel von mir, dass ich Priester suche und in 1000 Stickerl ballert. Oh, nice. Was ist denn da unten? Das ist ein Hund. Was ist denn jetzt kaputt? Geheimnis! Drücke Tab, Extraleben. Was ist Extraleben? Extraleben beleben dich sofort wieder, falls dir die Gesundheit ausgeht. Ah, hast du keine Extraleben mehr, verliert all deine Gesundheit, musst du beim letzten Speicherpunkt wieder einsteigen. Oh, nice. Für jemand mit Zero Depth. Na, na, oh. Okay. Und das Extraleben is gone. Right. Aber Ocarina of Time als Randomizer, wenn dann, und dann nerv ich die damit, dass, ich müsst halt Ocarina of Time noch machen. Wie soll ich jetzt da mal? Ach, da muss man. Nein, man muss ja jetzt klettern in dem Spiel, gell? Okay, man muss die. Aber ja, da seh ich jetzt schon, dass das so Parts sind, die ich jetzt nicht braucht. Ah, seh ich jetzt schon. Was ist denn das? Hau! Okay. Was auch immer das mir sagen soll, ich weiß es nicht. Oh, Viecher, schau hin. Schau hin! Ja, das ist ein Witz, Alter, was, du Zipfelklatscher? Der Lulz. Also die Sprungeinlagen, ob ich von denen begeistert bin, weiß ich noch nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Oh, da haben wir was gefunden. Ich müsst halt Ocarina of Time normal durchspielen, ich weiß nix mehr davon. Ich glaub, dass ich da vielleicht einen Deku-Baum noch so halbscharig machen kann. Aber alles andere nicht. Alter, was bist denn du? Halt jetzt statt! Sag ich dir, die halt in der Mitte sind. Hey! Asoziales Mistviech! Was bist denn du? Erst mal sauber Glory killen. Das ist mir das Allerwichtigste. Ja. Oh, ich darf den Raketenwerfer nicht vergessen. Sehr schön. Sehr schön, Kinder. I like this game. Mister Tripex, Alter, meine Opa sagt zu mir immer Zipfel. Geil is doch. Alter, was bist du? Um Gottes willen, Alter! Oh ja! War das jetzt ein Boss oder sind das normale Gegner? Willst du mich trollen? Führe 33 einzigartige Glory Kills in einem einzigen Spielstand aus. Nice, kann ich. Oh, mein Flammenwerfer is net ganz auf der Höh. Mein Flammenwerfer is net ganz auf der Höh, das kriegen wir schon. Da geht's her. Da geht's. Was is denn eigentlich das da? Was is denn das Blaue? Was is denn das Blaue? Kann mir jemand sagen, was das Blaue is? Was is das? Was möcht mir der Wolf sagen? Leck, is das der Infinity Gauntlet? Endlose Macht. Ah, jetzt kommt der Blutschlag. Ja, toll. Blutschlag ist ein Nahkampfangriff, der zusätzlichen Schaden zufügt. Glory Kills füllen die Blutschlaganzeige auf. Ist er aufgeladen, drücke E oder Maus 4, um ihn auszulösen. Ah, der prügelt dann Scheiße so richtig aus die Viecher raus. Seh ich das richtig? Das is die ultimative Bockfotzen, Alter! Was is denn jetzt wieder? Alter, spinnt ihr ein wenig, oder was? Grütze, Alter, was is denn eigentlich das grüne Zeug da? Ah, das is der Ultra-Bockfotzen. Jetzt Bockfotzen-Time! Ja, ihr Viecher, also die fliegerten Scheißviecher, die regen mich jetzt schon auf. Die gehen. Das is so geil. Das is so geil gemacht, ich kann durchdrehen. Was is das? Na, jetzt kommt noch was dazu, Alter. Was soll noch? Also, Runen verstärken deine Fähigkeiten oder aktivieren neue. Deine Runenplätze sind begrenzt, also wähle die Runen, die zu deinem Spielziel passen. Ja, mein Spielziel, Ding, Bums, weißt du schon. Hashtag Zerpimmelung, Alter. Oh, erziele einen Glory Kill aus noch größerer Entfernung. Ja, oh, das is quasi nochmal so eine Art Skilltree. Oder was kann man denn noch tun? Du führst Glory Kills schneller aus. Die müssen gar nicht so schnell sein. Das Spiel is schon schnell genug, ich bin gefühlt 100 Jahre alt. Dann is das der Glory Kill aus mehr Distanz. Du erlangst nach einem Glory Kill einen Tempo-Boost. Brauch ich nicht, kenn mich eh schon nicht aus. Erhöht deutlich deine Bewegungskontrolle in der Luft. Nö. Verlängert die Benommenheit von Gegnern. Ja gut, da haben wir auch noch nie zu spät gekommen, weil entweder irgendwie is das dasselbe. Ja, also die Benommenheit länger, dass die so gestunt sind und man kann's dann Glory killen. Oder ich mach das aus größerer Entfernung, was mir sogar noch mehr Mobility bringt. Also halt ich den da ein bissel für den Arsch. Überlebe einen tödlichen Treffer und verlangsame die Zeit kurzzeitig, was dir die Chance gibt, dich zu erholen. Rune wird beim Tod wieder aufgeladen. Muss ich das aktivieren eigentlich oder is das dann einfach passiv? Verstehe ich nicht. Von der Blutschlag-Schockwelle getötete Gegner hinterlassen Gesundheit. Gegner, die mit oder unter dem Einfluss von Spezialwaffen getötet werden, senken die Aufladezeit. Die Aufladezeit von was? Halte Maus 2 in der Luft, um die Zeit kurzzeitig zu verlangsamen. Wenn die Rune komplett aufgebraucht ist, musst du warten, bis sie wieder aufgeladen ist. Ja, das war geil. Das tät nochmal ganz, ganz, ganz geil das Spiel nochmal ändern, aber wenn das nicht immer geht, aber dann war's wahrscheinlich jetzt einfach. Ich glaub, dass mir der ganz gut gefällt, dass man von weiter Entfernung die Glory Kills machen kann. Erstens Movement, zweitens, wenn du schnell Gesundheit brauchst, zack, hi, los geht's. Triples! Wolltst du davor sagen, dass ich einen geilen Opa hab? Hab ich gesagt, ja, geilster Opa, wo gibt, nennt seinen Enkel Zipfelklatscher. Ja, da lernst was. Da lernst was. Kontrolle in der Luft ist das Beste, was gibt. Was? Das, wo man in der Luft besser lenken kann und so. Ja, weiß ich nicht. Ja, obwohl, man springt vii, gell? Man springt vii und Ding und Zeig und Klump. Das nemmen mer als Zweites. Da kemmen ja mehrere Runen, wenn ich das so richtig verstanden hab, oder? Und kann man die Runen aa wieder wechseln? Lasst's die Leit Moin Moin sagen. Die Leit san erst Preißen, wenn sie sich verhalten wie Preißen, und wenn die Leit net so grießen dürfen, wie sie sich's für richtig halten, dann weiß ich net, ob mir vielleicht net sogar Preißen san. Hä? So. Runen-Ausrüstungstutorial. Dies ist der Reiter Runen des Dossiers. Hier werden deine... Hey Lüdel, wieso? Zieh dir mal, wenn du Zeit und überhaupt Lust hast, das neue Video von GNSG anschauen. Geht um die derzeitige Corona-Thematik. Zieh dir mal, wenn du Zeit und überhaupt Lust hast, das neue Video von GNSG anschauen. Ja, wenn das irgend so, also merci für den Zehner. Um die derzeitige Corona-Thematik. Vielen, vielen lieben Dank für deinen Zehner, den hättest, wie bei allen anderen auch, aber deinen Namen lese ich da grad, glaub ich, zum ersten Mal, ich bin mir nicht sicher. 10 Euro sind zu viel, und wenn das aber irgend so GNSG, wenn das irgend so Verschwörungsgedöns ist, dann Lass Miranda, denn sie will ja Runen bleiben, hab's schon durch. Oh, ja, jetzt wollt ich grad sagen, Alter, hast du ein Leben? Dabei haben wir alle einfach Ausgangssperre. Ja, gut. Das ist der Reiz, ich weiß schon, wer mir jetzt wieder mit seinen super schlauen Weisheiten kommt von wegen, es beschränkt ja Ausgangssperre. Ja, ich weiß schon. Und abgesehen davon, warte mal bis morgen auf die Nacht. Tripex, und meine 15 Euro an meinem Geburtstag gehören dir. Was? Warum? Hör halt auf jetzt. Fix Mari Hollerstauern. Jetzt trinken wir mal. Trinken wir mal, wer ist noch da? Wer hat einen Spaß? Es ist schon wieder 10:30. Leck mich doch am Arsch, Alter. So, also nochmal. Kann ich jetzt da net... Ach, okay, verstehe. Ich hab drei Runenslots und das muss man, ja, okay, verstehe. Verstehe, verstehe. Man kann halt dann maximal quasi Perks, drei Perks einsetzen und deinen Spielstil entsprechend anpassen. Hab schon verstanden. Ja, nice Geschichte. Man kann da wirklich viel tun. Da hab ich ehrlich gesagt nicht damit gerechnet. Jetzt muss ich mein Mauspad da einmal ein bissel weiter ausbreiten, damit ich mit der Maus mehr Platz hab, weil ich gespannt hab, dass ich da überall angeh, wenn ich da irgendwo umeinander gichtelt. Herr Löffler! Geil, endlich wieder zerpimmeln. Es ist wirklich Zeit für Zerpimmelung und Achtung, Achtung, wir zerpimmeln jetzt. Aha, da gibt's ein Geheimnis, wenn man runtergeht. Hab ich genau gesehen, das werden wir uns einmal sauber anschauen. Das werden wir uns aber mal sauber anschauen. Alter! Herr Lödel! Ja, Bruder, das ist keine Verschwörung und so, wir haben uns über genau solche Leute ausgekotzt. Was, was, was? Ja, Bruder, das ist keine Verschwörung und so, wir haben uns über genau solche Leute. Merci, Alter! Aber jetzt ist Zerpimmelungszeit. GNSG. Ganz ehrlich, ich merk's mir mal, okay? Ich geb ihm nachher, geb ich ihm eine Chance. Oh, er ist fett, Alter. Er versteht überhaupt keinen Spaß da! Na, dann muss ich dir das anzeigen, das hilft mir sonst nichts, Alter. Au, wo bin ich jetzt reingerannt? Au! Kruzifix, Alter! Wie schnell schießen denn die Dinger? Möchtest du mich verarschen? Super, und wo bin ich jetzt? Okay, das ist Rüstung da am Boden. Jetzt wart einmal. Jetzt wart einmal. Da gibt's doch irgendwo, da komm ich jetzt nimmer auf, oder? Komm ich da jetzt nimmer auf? Warum ist auch irgendwas? Wie komm ich denn da auf, ey? Ah ja, hab schon verstanden. Moment, das kriegen wir schon hin. Kriegen wir schon hin. Ne? Das lass ich nicht auf mir sitzen, gell? Und wenn ich an den... Ach, Kruzifix, ich stell mich über der letzte Depp! Jetzt haben wir wieder bei der Kontrolle in der Luft. Hätt ich's einmal geskillt! Kruzifix! Hab ich das Ding jetzt gekriegt? Geheimnis gefunden. Nice. Nice. Ja gut, offensichtlich müssen wir aber da hin drehen. Passt. A wingerl Moon. Ja, a wingerl in der Mitt außeinandersagen. Ja, schee. Was suchst denn du da oben? Ja, erst mal sauber den Schädel, aber. What the fuck? Wo is er denn jetzt hin? Ich weiß net, wer jetzt da grad wieder was verzählt hat. Ja, das. Wer immer da grad mit Geld schmeißt und irgendwas sagt, merci, ich hab grad mein Leben verbraucht, sorry. Ich bin grad a bissel. Wichsvieh, kriegst du Granaten ins Maul! Moon brauch ich! Oh Gott. Oh, du bist ja ganz schön schnell, du Arschloch! Der Soundtrack ist so geil, ich kann. Mein Gott, was krieg ich noch alles? So, nochmal. Herr Lödel, das ist der letzte, aber ich feier deinen Content schon mega lange. Herr Lödel! Stop it now! Alter, merci dir. Ich muss mir GNSG. Hey, bevor ich offline geh, schreibst mir das bitte nochmal in den Chat, aber ohne einen Zehner, bitte. GNSG, ich schau's mir an. Der Spranger schreibt: Wie findest du eigentlich die Entscheidung vom Söder mit der Ausgangssperre? Video von heute nicht gesehen? Wer das Video übrigens, wer heit jetzt da im Stream ist und das Video von heit noch nicht gesehen hat, ja, dann geh in meinen Kanal und schau's da an. Dann weißt das. Vielleicht hast du sogar noch was zum Lachen. Herr, passt schon, alle müssen daheim bleiben. YouPorn macht gratis Premium, nicht YouPorn, die hab ich mir übrigens vertan. Pornhub macht gratis Premium-Scheiß. Telekom erhöht das LTE-Volumen und im Supermarkt gibt's kein Klopapier mehr. Schleudern wie eine Waschmaschine. Ja, passt schon, da hast du vollkommen recht. Aber man kann auch ohne Klopapier schleudern. So, weiter im Programm. Danke, Leit. Danke. Ganz ehrlich, dieser Tag oder der Abend heute ist zu meiner eigenen Belustigung auch da. So ist es nicht. Merci und viel Spaß beim Zuschauen. Ich hoffe, es ist einigermaßen amüsant. Falls ja, Daumen nach oben da lassen. Gibt's a Bussi aufs Bauchi. Ja? Bussi auf die Bauchi. Der Munink Joha schreibt: Wie lang heit? Pff, kann ich nicht sagen. Es gibt in den spontanen Streams keine festgelegte Zeit, solange ich Bock hab. Und bis jetzt hab ich Bock. Waffenpunkte. Schließe alle Begegnungen in der Mission für Waffenpunkte ab. Die Anzeige für dämonische Verderbtheit zeigt die erhaltenen Punkte an. Jede Mission vergibt insgesamt 10 Waffenpunkte. Gib Waffenpunkte im Reiter Arsenal im Dossier-Tab aus, um deine Waffenmods zu verbessern. Ah, okay. Waffenmod verbessern. Also, was kann man da bitte nicht anpassen, Alter? Willst du mich verarschen? War's 2016er Doom, das ich nicht durchgespielt hab, sondern nur ein bissel eingeschnuppert hab, war das genauso komplex? Also komplex. So vielfältig mit, wo leck, was du alles tun kannst. Dies ist der Reiter Arsenal des Dossiers. Hier kannst du deine Waffenmods verbessern, dein Waffenrad anpassen und deine Waffen mit individuellen Skins ausstatten. Also Skins in Singleplayer-Spielen sind schon wirklich wichtig, ja. Und Doom ist für mich ein Singleplayer-Spiel, Schnauze. Der hat mich nämlich vorher schon gefragt, warum da so zwei so Kastel sind. Und ja, weißt du schon. Was ist denn los? Lucke! Moment, da muss ich mal Tröte ausnehmen. Aber krieg ein leises Tröt. Oder ein leises Tröt, weil, weißt du schon. So. Merci, Lucke, für deine Mitgliedschaft. Ah, jetzt warte mal. Mein Haupthaar ist da hinten ein wenig aufgegangen. Ja, drauf geschissen, Alter. Bin nicht da zum gut ausschauen. Leit, jetzt bitte. Also ernsthaft jetzt, bittschön. Ich habe es mir schon angeschaut gehabt, aber dann kam schon dein Stream. Ach so, meinst? Ja, dann musst du ganz anschauen. Ich habe es mir schon angeschaut. Meine Meinung zum Söder seiner Geschichte ist, also da braucht's jetzt das. Leit jetzt. Du kriegst einen Babyelefant. Aimi, danke dir für die Mitgliedschaft. Is, ganz ehrlich, wenn ma so ganz ehrlich is, am Söder, der braucht sich jetzt aa keinen Orden net umhängen, weil er jetzt der Erste is, der diese beschränkte Ausgangssperre ausgerufen hat, weil's sowieso klar war. Es war sowieso klar, dass die kimmt und kemmen muss. Ja, und morgen auf die Nacht kimmt, garantier ich euch, die landesweite Ausgangssperre ohne Beschränkung. Ich garantier's euch. Hundertprozentig. Weil die Leit immer noch zu dumm san, wahrscheinlich deutschlandweit drauf zum Hören. Ja? So, und jetzt, wir haben den ganzen Tag, wir haben zugeschissen mit diesem Thema. Jetzt is Schluss, jetzt werden Viecher zerpimmelt, okay? Nice. Leit, ruhig, Herr Lödel. Da fängt man einmal mit NEM 10 EER an und Ja, deswegen sollst du bitte aufhören. Stop it. Stop it. Get some help. So. Wir können jetzt unsere Waffenmods erweitern. Das heißt, den Automodus bei der Shotgun, den nemm ich sowieso net her. Da hätt ich mir das Waffenmod sparen können. Haftbomben sind ziemlich gut. Die Raketen find ich aa ganz geil. Ja? Was ist denn los mit dir? Mittermeier! Trink ich auf di. Prost, merci für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Brutalster Squad, den's gibt übrigens. So, da ein bissel einirauchen ins Gesicht. Herr Mittermeier, merci dir. Was ist denn los mit dir? Da is übrigens genau dasselbe. Der Erste, wenn er einen Mitglieder-Button findet, dann finden ihn 20 andere auch. Herr Kiesenebner, merci dir. Jetzt hört's jetzt bitte auf wieder. Können wir das mal? Oder ich schalte den Stream aus. Müssen wir so anfangen. Ich mag eigentlich net. Ich frei mich schon auf The Walking Dead Fortsetzung, wenn es so weitergeht. Du hast VR? Wahrscheinlich meinst du VR, was, du hast doch jetzt mehrere geschrieben. Warum wird denn das nicht vorgelesen? Warum wird denn das wieder nicht vorgelesen? Warum hängt denn da schon wieder? Was ist denn los mit dir? Leit, lasst mir bitte einfach Viecher zerpimmeln. Ist das ein Deal? Okay? Okay. Danke, Leit! Von ganzem Herzen gibt's zwei Bussis auf die oberste und auf die unterste Bandscheib. Okay? Ist das ein Deal? Merci. So, darf ich jetzt meine Waffen endlich verbessern? Merci! Ich glaub, dass die Haftbomben, jetzt ist die Frage, was verbessert das? Ah ja, da schau hin. Profi-Tipps. Profi-Tipps. Hallo, ich bin Pro-Gamer! Ich brauch keine Profi-Tipps! Shotgun-Mod mit erhöhter Reichweite. Die Explosion kann mehrere Dämonen gleichzeitig schaden. Trifft sie an einem Schwachpunkt, wird die Explosion größer. Verbesserungen, schnelleres Nachladen, mehr Wumms. Ha! Mehr Wumms, Alter. Meisterschaft, Fünfer. Ich weiß nicht, was ein Fünfer ist. Wahrscheinlich fünf Viecher gleichzeitig killen. Was kommt? Vollautomatik, schnellere Erholung, schnellerer Wechsel, schneller und Raser. Keine Ahnung. Verbesserungen, Schnellauflader, Sofortnachlader, Primärauflader. Keine Ahnung, ich bin da, fast hätt ich gesagt, Hinterlader. Ah, okay, okay, okay. Jetzt pass Obacht. Schnelles Nachladen. Haftbomben-Nachladegeschwindigkeit um 20 % erhöht. Nein, wir brauchen das. Mehr Wumms. Haftbomben-Explosionsgröße um 45 % erhöht. Das ist natürlich schon fett. Wenn du das in Viecher einlädst, dann, ja. Schließe fünf Haftbomben. Was? Schieße fünf Haftbomben ab, bevor du nachladen musst. Was ist das denn? Wo ist denn übrigens der, ansonsten mach einfach die Alerts aus. Passiert jetzt dann sowieso gleich. Mehr Wumms. Also ich glaub, dass mehr Wumms, was hat das da zum Bedeuten mit drei und sechs? Ah, ich hab da, ah, ja, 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 ja. Hab schon verstanden. Moment. Wie kommen wir da wieder raus? Zum Überspringen halten. Ja, was nemm ich da? Schnelles Nachladen. Schnauzen jetzt! Wie schaut's jetzt eigentlich aus mit dem Baby-Pinguin als Gans Lidl? Das sag ich euch, wenn's soweit ist. Warst echt geil. Das sag ich euch, wenn's soweit ist. Merci. Mehr Wumms, ich weiß auch nicht. Jetzt mal Mikroraketen, jetzt pass auf, schnell aufladen. Mikroraketen-Nachladezeit um 35 % gesenkt. Wie ist das mit der Waffenmod? Hat der bloß Cooldown oder muss ich da auch irgendwas aufladen? Wo ist denn der, der schon durchgespielt hat? Das mit dem Waffenmod, wie ist denn das? Lädt sich der von selber einfach langsam wieder auf? Oder muss ich da Munition finden? Oder muss ich da Glory Kills machen? Oder keine Ahnung. Ich kenn mich vor lauter Scheiß, den ich sammeln soll, schon gar nicht mehr aus. Sofortnachlader, Mikroraketen-Nachladezeit um 75 % gesenkt. Endlose Raketen, Mikroraketen unbegrenzt und ohne Nachladen abfeuern. Alter. Mister Donner, Bürger aus Österreich, Wichsschleider. Vergelt's Gott, Alter. Special Greets nach Lieblingsnachbarhausen. Schau mal Enduro-Videos. Ja, lieber bring ich mich um. Das is schon net schlecht da, Mikroraketen-Nachladezeit, aber die, ich weiß auch net. Wo is denn derjenige, der das Spiel schon durch hat? Klär mich auf. Ich weiß net, wie sich das aufladt. Ich kann's net nachvollziehen. Und diese Dinger sammel ich quasi, wenn ich so Mob-Haufen zerleg. Weiß net, was ich tun soll. Nehmen wir die Haftbomben. Ich sag das, nehmen wir die Haftbomben. Haftbomben-Nachladegeschwindigkeit um 20 %, Haftbomben-Explosionsgröße. Fuck, ich weiß net! Ich weiß net! Dann nehmen wir Haftbomben, schnelleres Nachladen. Und beim nächsten Mal mehr Wumms. Die laden sich auf, indem du von der Sekundärwaffen-Mod-Taste wieder runtergehst. Taste wieder runtergehst, ich lese auf Englisch. Okay. Also laden sie, hat das bloß Cooldown im Prinzip. Ich versteh dich schon. Wenn ich jetzt von der rechten Maustaste runtergehe, dann laden sie diese Bomben wieder auf. Ja, das schadt schon net auch, so ist's net. Und benutzt normale Munition. Ja, gut. Die Dinger-Raketen, die gefallen mir schon ziemlich gut eigentlich, weil die rotzen schon gescheit in den Haufen rein. Mikro-Nachladezeit 35 %, Mikro-Nachladezeit um 75 % gesenkt. Ja, das is ja, da kann ich die ganze Zeit Raketen umeinander rotzen. Das nehmen wir. Nice. Nice. Ich spiel zwar wirklich liebend gern mit der Pumpgun, aber die große Kanone, die is schon auch net verkehrt, gell? Da brauchen wir mal net diskutieren. So, was haben wir jetzt da rundrum? Wenn ich jetzt da hergehe, dann laden sich die Raketen quasi viel schneller wieder auf, verbrauchen aber normale Munition. Ja, das is okay. Da kann ich leben damit. Ja, leben damit. So, Moon. Was das da gleich wieder is, weiß ich auch nicht mehr, aber is ja wurscht. Müssen wir bloß in die Viecher einrotzen. Also pass auf, net, dass wir was übersehen. Dass wir was übersehen, net, dass wir, ja, da links können wir Bücher holen, hab ich schon gesehen. Wieso geht das da net auf? Wieso geht das da net auf? Muss irgendwo aufgehen. Gibt's ja net. Brudi, gibt's ja net. Kettensäge. Drücke C, um sofort damit loszulegen. Setze deine Kettensäge ein, bevor dir die Munition ausgeht. Ich weiß nicht, was das soll. Wieso soll mir da die Muni ausgehen, Alter? Was hat der kleine Hund da zum Bedeuten? Oh Gott, Alter, die echt Jump'n'Run-Einlagen? Bitte net. Da stell ich mich so dumm. Oh, Rüstung! Ich möcht doch nur Viecher zerpimmeln. Ja, aber gut, aber gut. Machen wir erst mal spielen. Bevor wir uns beschweren. So, wo sind die Viechers? Ja, wir müssen, ah, okay, wir müssen wieder so ein Ding freischalten. Okay, okay. Hab schon verstanden. Aber da wird mir direkt schlecht wegen. Da wird mir direkt schlecht wegen. Da haben wir was zum Einsammeln. Da haben wir was zum Zusammenpimmeln. Okay, da kommen wir nicht rauf. Was is jetzt das wieder? Alter, da gibt's so viel zum Sammeln, ich krieg jetzt einen Kotzanfall. Was is denn das wieder? Oh, der Dash. Oh! Drücke links Shift, um dich schnell zu bewegen. Sei es beim Überqueren der Karte oder im Kampf. Wenn du auf schartige Oberflächen zudashst, hältst du dich sofort daran fest. Du kannst zweimal dashen, bevor der Dash wieder aufgeladen werden muss. Ja, und wie lädt sich der auf? Oh. Oh, leck. Movement vom Feinsten, Alter. Wo muss ich denn gleich wieder hin? So. Oh ja, jetzt wird's wahrscheinlich kompliziert. Hab schon verstanden. Ja, aber geht schon. Geht. Oh, nice, Alter. Okay, Cutscene. Bist du hier? aufs Maul hauen kann, du Oaschloch. Er schaut so badass aus. Er is so badass. Es ist nicht dir bestimmt. Jetzt werd dann schon ich entscheiden, wem da was bestimmt is. Du darfst die Priester nicht töten. Du kennst unser Gesetz. Es fließt Wächterblut in ihnen. Trotz ihrer Verstöße gegen den Pakt. Du beschwörst etwas, das jenseits deiner Vorstellungskraft liegt. So steht es geschrieben. Sie müssen nun Buße tun. Schreitest du voran, entfachst du den Zorn des Himmels. Ihre Erlösung liegt nicht länger in deinen Händen. Was, das is immer maximal, Maximum Badassdom, wenn der Protagonist nicht spricht. Und immer nur wudig schaut. Immer nur wudig schauen und immer nur Peng, peng. Granaten to your face, Alter. Alter, weißt du, was so ein bissel das Hauptproblem is? Dass so viel, ich kann jetzt dashen, ich kann Double Jumpen, ich kann Flammen werfen, ich kann Granaten, ich hab Waffenmods, ich hab die normale Geballerei, ich kenn mich, Alter, ich kenn mich überhaupt nicht aus. Was, hinterm Thron is ein Level Up? Immer das warten müssen, nicht? An das muss ich mich gewohnen. Shift, Shift, Dash, Shift, Dash. Laadt sich ein Dash auch wieder auf, ja. Was hat's mit dene Wolf auf sich, frag ich mich. Ja, ein bissel Mun. Ein bissel Mun eingesammelt. Ja, das mag ich. Ja, da stinkt's doch schon wieder nach Viecher! Du Wichsgriffelviech! Kannst du Granaten in die Fresse haben! Und gleich zweite! Immer mitten in die. Raus mit dem Augen! Ja, ja, Schnauze, du Penner. Was sagt der Dämon in der Kreissaat? Wo ist denn er? Da ist er. Ach, das scheiß Wasser is mit scheiß Elektrokack voll! Sag doch das! Kruzifix! Ja, den Flammenwerfer haben wir auch noch. Kruzifix, sag doch das ebbers! Das kriegt doch ich nicht mit! Wo muss ich hin? Brudi, wo muss ich hin? Da muss ich um hin. Ja, an den Dash muss ich mich noch gewohnen. An den Dash muss ich mich noch gewohnen. Na gut, wenigstens kann ich mir selber nicht weh tun. Was ist das wieder? Was ist? Die Batterie kann Ihrem Schiff zusätzliche Energie verleihen. Diverse Module werden nicht benutzt. Mit weiteren Batterien können Sie alle Funktionen Ihrer Kommandozentrale einsetzen. Ah, okay. Verstehe. Also in meiner Hauptbasis quasi. Alter, was passiert denn? Neue Waffen. Was kann das? Plasmagewehr, drücke Tab um irgendwas, keine Ahnung. Ich baller halt lieber. Boah, leck, geil. Schwachpunkt Revenant. Der Revenant ist ein schwerer, auf Luftangriffe und mittlere Distanzen spezialisierter Dämon. Oh Gott, und er springt schon wieder im Dreieck umeinander wie ein letzter Depp. Die Schulterkanonen sind seine Schwachpunkte. Zerstöre sie, um seine Distanzangriffe zu verhindern und ihn zum Nahkampf zu zwingen. Im Kodex kannst du bla, ich kann ihm in die Fresse ballern. Schau nur, wie er ausschaut, der Karl-Heinz. Wär ja auch lästig, wenn ich so ausschauen tät. So, wie jetzt? Ich brauch Mun! Wo? Hab ich dem net grad en Glory Kill? Okay, jetzt muss ich kurz aufpassen. Wie's da zugeht! Wer soll sich denn da auskennen, Alter? Die Rüstung kommt aber ganz früh. Hoppala. Falsche Taste. Falsche Taste, Kinder. Was haben wir jetzt da wieder? Was gibt's denn da? Valetten. Arschlochviech, hau ab. Da kann man wieder net springen, hab schon gesehen. Muss ich mich, mein Gott, muss ich da durchspringen, sonst geht wieder nix. Oder? Nein, da gibt's Zeig zum Holen, hab schon gesehen. Aber wir kommen jetzt da am gscheitern durch. Ah, so net. Müssen wir ums Eck. Das Zeig hol ich mir! Ob's es mögt oder net! Ist mir scheißegal, Alter! So, jetzt pass Obacht. Ja. Soll das so funktionieren? Weiß ich net. Warte mal, schauen wir mal da her. Ja, vor allem, da gibt's ein Leben, da gibt's Karten, da gibt's einen Waffenmod, den kann's aber auch von da geben. Ja, vielleicht muss ich von oben rein, dann komm ich da, ja, wenn wir nochmal außiluren. Ah, da müssen wir nochmal außiluren. Verstehst? Verstehst? Was ist denn das eigentlich da? Kann ich da springen ganz weit? Nein, kann ich net. Jetzt warte mal. Ist das, ne, weiter links. Da soll's doch irgendwo außigehen da, oder net? Was ist das für Kass? Jetzt einmal ganz langsam. Jetzt einmal ganz langsam. This is not how it works. Komm ich da rein? Nö. Ah ja. Hammer's schon. Hammer's schon. Da haben wir auf alle... Fix. Haben wir auf alle Fälle mal das Kartenstückerl. Hab schon verstanden. Schnaunzen. Schnaunzen! Komischer Oktopus-Sepp. So, durch die Letten. Die Frage ist, wie ich da raufkomm. Ah ja. Easy. Ha! Waffenmod! So, jetzt haben wir Waffenmod, da können wir jetzt, was können wir jetzt da tun? Präzisionsball, den skill ich net, der ist mir zu blöd. Hitzestoß. Schauen wir mal, das ist Plasmagewehr. Das Abfeuern des Plasmagewehrs verursacht zusätzliche Hitze, die mit Maus 2 als mächtiger Schuss abgegeben werden kann. Mikrowellenstrahl. Halte Maus 2 zur Zielerfassung gedrückt und feuere dann einen fokussierten Plasmastrahl ab, der den Gegner ins Taumeln bringt und bei Tod explodieren lässt. Den nehmen wir! Der schaut doch gut aus! Wenn's Vier zerreißt, bin ich happy. Be happy. Wenn ich mir das jetzt hol, muss ich... Na, warte mal, da gehen wir zuerst. In der Nähe ist ein Wächter-Energiekern. Aktivieren Sie damit den Mech, um den Weg frei zu machen. Was genau hab ich jetzt falsch gemacht? Den muss ich wahrscheinlich da reinstecken, hä? Seh ich das richtig? Aber da gehen wir außen rundum, das eine Leben holen wir uns. Das eine Leben, das holen wir uns. Allein schon wegen dem Sound holen wir uns das. So, muss ich jetzt da was einstecken? Sachen irgendwo einstecken, das ist immer gut. Saved einem immer weiter, meistens. Also schöne Iron Man Faust. So, aber jetzt müssen wir wieder springen. Uffegrabben. Der gfallt mer. Der gfallt mer gut. Den nemmer. Der is eibackelt. Du, der is eibackelt. Heerst? Nein, den Glory Kill brauchen mer gar net. Aber was mer mal machen können, is der da. Ja, ein bissel Rüstung. Was tut denn da so grunzen? Oh Gott, was passiert denn jetzt? Oh je. Was hat das wieder zum Bedeuten? Ah ja, okay, hab schon verstanden, glaub ich. Oh oh. Und verkackt. Um Gottes willen, Alter, wo muss ich denn da hin? Schaut alles gleich aus! Kann man sich an der Lavawand da festhalten? Ich weiß ja net. Oder auch nicht. Ha, Zero Depth. Kruzifix, wo muss ich denn da hin? Was ist denn das für Schmarrn? Ach, da hin? Ja, irgendwie is schon ganz witzig gemacht, weil's Movement einfach geil is. Haben wir jetzt das Pentagramm voll? Aber jetzt sag, was steppt denn da jetzt wieder raus? Okay. Zerpimmelung! Schau mir erst mal, wo die Viecher sind. Der Wichser is halt ganz schön schnell, Kruzifix, Alter. Ja, geht schon. Wieso hab ich kein Mut? Nein! Ah, okay, ich hab das extra Leben. Ja, das is gut. Vollkommene Zerpimmelung! Das war knapp, Alter. Falscher Knopf. Das wär gar net so einfach, Alter. Ich muss mich ein wenig konzentrieren. Mehr Vieh? Oh Gott, was kommt denn jetzt noch dazu? Jetzt lasst's mich halt einmal in Ruh mit der Scheiße, was das noch eigentlich alles kann. Hol dir deinen Dash-Booster, um deine Dash-Anzeige vollständig aufzufüllen. Anschließend kannst du erneut dashen, um... Okay, das ist das Ding, jetzt haben wir das goldene Teil, das kann ich mir sowieso nicht merken, bis es soweit ist. Was sucht jetzt das Viech da? Kruzifix oder auch nicht so noch mehr oder nicht oder... Ah! Alter, vollkommene Zerpimmelung, das ist schon gescheit geil gemacht. Aber das ist der Grund, warum ich, das hab ich schon befürchtet, dass ich, da kann ich halt nicht recht viel schmatzen, weil sonst stirb ich in einer Tour. Dann bin ich nur am Sterben. Also, wie soll ich denn da runnerkommen, Alter? Wird schon. Okay, bin nicht runnergefallen. Bin doch nicht runnergefallen. Ah, da haben wir was gefunden, schön. So, los geht's. Voll in die Fresse, Alter. Ja, ist schon recht. Ja. Was? Friss! Zu dem soll man nicht so nah hingehen, hat's geheißen. Was du, ich renn ihm ins Maul ein. Mun brauch ich. Lass Zeug außerfallen. Ach, ich druck über auf R, ich Trottel. Nice. Wer ist überhaupt noch da? Der Chat ist so leise. Han 900 Leute da und keiner schreibt was. Braucht's mir doch nicht erzählen. Ja, sauber reinbläschelt. Oh, sauber reinbläschelt. Alter, was ist denn das da? Schwert. Das ist gut. Freilich nemm ich ein Schwert mit, wenn ich die ultimativen Brutalo-Waffen hab. Alter, wo haben wir denn jetzt? Jetzt schwimmen wir durch sein Arschloch, oder was? Au, jetzt, was kommt denn jetzt wieder? Jetzt kann ich nicht springen. Alter, nicht springen. Hör auf! Alter! Alter, nicht springen ist nicht schön! Alter, na! Also, na, wirklich nicht, gell? Also, so nicht. Freilich rennst du da schnell durch, du Mistviech, du Fotzengrub. Was? Reiß wieder die Augen aus, du hässliches Arschloch. So, wo sind wir? Wo ist Waffenpunkt? Was für ein Waffenpunkt, Digga? Brudi, was für ein Waffenpunkt? Was haben wir da mit den Scheiße? Was haben wir da? Ich bin so behindert. Oh, look at me. I'm so, so. Ja, wie soll ich? Alter, sonst geht's dir schon noch gut, du Mistviech. Grüezi, bist du hier oder nicht? Gichelt nicht so umeinander, was soll denn der Krampf? Hässlichen Arschlöcher, ihr hässlichen. Oh Gott, die Musik heißt nix Gutes. Hallo? Wo muss ich denn eigentlich hin? Hallo? Hallo? Da muss ich nicht hin. Hä? Ich muss irgendwie auf die Kanone da oben auf, aber wie? Was zur Hölle? Wo muss ich da hin? Was soll denn in dem Scheißeck da hinten? Was ist das wieder da? Ach, den fetten Kasten da, da kann man draufhauen und dann verschiebt er sich. Ja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Schneller! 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 Nein? Okay, dann halt nicht. Na, na, na. Viecher in die Fresse ballern ist so schön. Da kann man doch mit Sicherheit auf E drücken oder irgend so ein Käs, oder? Da, den hab ich doch jetzt geboxt. Ah, leck, bin ich brutal schön. Wo hab ich den jetzt hingeboxt? Warum hab ich den hintergeboxt? Versteh ich nicht. Versteh die Frage nicht. Was tut jetzt da herum? Was tu ich da herum? Komm ich da rauf? Mist, so. Ja? Ich versteh nicht! Was wollen Sie mir sagen? Ich weiß es nicht. Da gibt's einen Wegpunkt, nur mal so. Ich sehe hier keinen Wegpunkt. Ich sehe hier keinen Wegpunkt. Wie sich die Schuhe wieder draufhauen. I don't get it. Brudi, I don't get it. Was ist denn das da hinten eigentlich? Was da ist, keine Ahnung, da ist so viel unerforschter Scheiß, dass ich nicht so recht weiß, wo ich hin muss. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Was war das für ein Geschrei? Über mir ist ein... Ach, Kruzifix, den Scheiß da seh ich aber nicht! Meine Güte! Also das mit der Schwingkacke da, da kennst mich gleich einmal gern haben. Das werd ich noch öfter übersehen. Ist mir wurscht. Ich kann nur rumballern, mehr kann ich nicht. Ja, und Sachen einstecken. Das kann ich auch. Ah, das mag schon gescheit blutig sein, der Teufel, gell? Das mag schon gescheit blutig sein, der Teufel. God damn it! Okay, bitte lass mich jetzt runtergehen, wir machen nicht da nochmal rundum laufen. Was ist denn das wieder? Was? So, warten, Dash aufladen. Ja, geht doch. Ja, geht doch! So, wo haben wir jetzt da? Wieder so das scheiß Drecksläden, Kruzifix, da unten gibt's doch was. Ha! Wieder gewusst. Oh! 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 Beutemanagement, was haben wir da? Mehr Rüstung. Ja, das ist vielleicht nicht so geil, aber Ressourcenlieferungen werden aus noch größerer Entfernung aufgesammelt. Das find ich gut. Das nemm ich. Das nemm ich. Das nemm ich. Ja, haben wir sauberes Beutemanagement. Unseren komischen Kristall. Der schreckt mich nicht so, du Fotzengrobs, Arschlochviech, Kruzifix, Mario. So. Dezent. Sonst geht's dir da hinten aber schon noch gut, oder? Was ist das wieder? Ja, das war der Scheiße zu, ich mein, meine Ultra-Bockfotzen hab ich sowieso noch nie hergenommen. Fuck! Runnergefallen! Ich bin runnergefallen! Doch nicht runnergefallen! Hallo, da bin ich wieder! Hat's dich schon. Hat's dich schon, Mistmatz. Oh, was gefunden zum Einsammeln. Was haben wir da? So, da ist Mund, Mund, genau. Fuck, fuck, fuck. Fucky, fuck, fuck. Fucky McFuck, fuck, kommt die Plattform wieder. Fucky Blick, fuck, fuck, Plattform. Oh, au, au. Ja, okay, es geht so. Ja, Alter, ist ja super, dass mein... Ach, geh, Kim. Da tut's mir jetzt mein Leben aussehen. Ist das dein Ernst, Schmäh? You serious, game? You serious? Ich hab noch sieben Leben. Was du jetzt da? Da schnauft ma hart, da schnauft ma hart, Alter. Da schnauft ma hart. Da hinten müssen die kommen, aber das, mein ich, wird nix. Oh, oh, close. Nein, nicht. Für die Nummer in der Lava den Saufer kriegt und macht den, da gibt's von mir 15 Minuten Standing Ovation. Ja, okay, Sitting Ovation. Ja, dann halt nochmal, oder? Müssen wir den Waffenmod auch noch mal aufklappen? Nö. Na, müssen wir nicht. Na gut. Dann wir gleich mit Pumpgun raus, weil das komische Arschloch. Na, wo? Nicht hudeln, Birger. Nicht hudeln. Ja, sonst wird das nix. Gezielt hudeln. Ja, ich hab's schon gesehen. Allerdings hab ich nicht ganz verstanden, wie. So, was tun wir jetzt mit dem Arschlochviech da? Ja, da mit dem Dies hier. Ja. Was haben wir da eigentlich? Da haben wir nix. Gut. Soll mir recht sein, soll mir auch recht sein. Geh weg. Mistviech angesucht. Mistviech angesucht, hab ich gesagt! So, da oben und dann auf dem großen Ding, da wird man sich schon, da wird man sich, jetzt müssen wir erst mit da oben. Dann ist mit das. So, dann. Der Schauflon brauchen wir noch nicht. Und dann? Ja, nicht brennen! Und dann? Okay. Okay, war einfacher als gedacht. Ja, das ist mir ein bisschen Rüstung hier. Ja, ein bisschen Rüstung hat noch nie geschadet, Alter. Was möchtest denn du da oben? Ja, jetzt muss ich den Kopf abgesäbelt. Ich hab keine Ahnung, ob wir da richtig sind, aber. Oh Gott. Was ist lila gleich wieder? Da ist ein Schlüssel und Ding, da muss ich doch. Ja, keine Ahnung, da springen wir jetzt runter und dann schauen wir mal, was passiert. Hallo? Ich muss doch da lang. Egal! Egal! Was haben wir da? Da kriegen wir Lehm. Ja, ja, das kriegen wir. So. Da oben wahrscheinlich. Und dann. Na, haben wir schon gekriegt, ja. Haben wir's schon gekriegt, ja, hat sich schon rentiert, Alter. Hat sich schon rentiert, Alter. Geht da, da fehlt sich mal überhaupt nix, gell? So. Was haben wir jetzt da? Slayer-Tor. Slayer-Tore sind optionale, schweißtreibende Begegnungen. Munition und Extraleben, die in einem Slayer-Tor verbraucht werden, werden danach nicht aufgefüllt. Bei Abschluss winken drei Waffenpunkte und ein Himmelsschlüssel. Jedes Slayer-Tor wird mit einem Slayer-Schlüssel geöffnet, der sich in der Nähe des Tores befindet. Brudi. Brudi, der ist über mir. Was weiß ich, wie ich da hinkomme. Hallo? Da oben ist er. Alter, was weiß ich, wie ich da hinkomme. Die Rüstung mag ich. Ja, das ist meine Baustelle. Da wohne ich. Was ist das? Schubst du mich einfach runter? Bist du behindert? Nochmal, nochmal. Na, schlecht, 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 Alter. Das war knapp, Alter. Da beißt er mich einfach. Da beißt er mich einfach, da kommt ja nix. Alter, wo muss ich hin? Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Chekhov. Ah, ich muss doch da lang. Do you wanna troll me? Hä? Do you wanna troll me? Was weiß ich, wie ich zu dem scheiß Schlüssel komm. Fick dich, fick dich und deinen Schlüssel! Slayer! Ich muss da unten weiter, ich muss da weiter. So. Njau, njau. So, dann da oben. Njau, njau. Und dann da oben. Das Lebenssignal des Verräters ist nahe. Ah. Nice. Das irgendwas Signal des Hurensohns ist nahe. Naja. A bissel auf der Plattform umeinander düsen. Die fallen garantiert aa abi. Fallen net abi. Ah, versteh ich net. Was is jetzt? Es gibt überall Bewegungsmelder und Artillerie. Was kommt denn jetzt, Alter? Ich sagte, ihr sollt mich zurücklassen. Ich gehöre hierher. Was zur Hölle? Dein Volk zu retten wird dir keinen Frieden bringen. Wieso redet der wie ein Roboter? Nur deine Last weiter erschweren. Net wundern, ich füll grad mei Bib auf. Wer ist der Mann? Jetzt willst du der Khan Maykr selbst trotzen? Es ist an der Zeit, für dein Volk Buße zu tun. So wie es Zeit für meines war. Ja, vielleicht ist aber dein Volk ein Volk der Pussys. Wer weiß das schon? Hör zu, Slayer. Wenn sein Herz zur Ruhe gebettet wird, wird seine Seele Frieden finden. Und auch meine. Was hab ich denn jetzt wieder gekriegt? Herr Gottsbauer! Bussi aufs Bauerl! Was hab ich jetzt wieder gekriegt? Speicherpunkt erreicht. Ja? Und jetzt? Was? Was soll ich machen? Irgendwie muss ich da uff. Bissel was einsammeln. Bissel springen, springen. Bissel springen, bissel Dash. Nice. Ich mag jetzt nimmer springen, ich mag bolzen. Verstehst mich? Ach na. Net über so einen komischen Plattformscheiß da. Weil ich mag net springen, ich hab gemeint, ich kauf mir Doom, damit ich schießen kann und net springen. Da kann ich Super Mario auch spielen. What is this? Extraktionspunkt identifiziert. Ich markiere den Standort auf dem HUD. Alter, wenn ich das seh, dann mein ich, ich bin in einem 3D-Mario. Was ist denn da? Wo muss ich da um? 158,9 Meter. Okay. Okay, Brudi. Ich weiß jetzt auch nicht, wie ich mich da verhalten soll, aber das war wieder maximal behindert, Alter. Ah! Wo ist die Plattform? Ach, geh, leck mich am Arsch! Also, Kim Bethesda, die hätt ma auch gleich wieder kommen lassen, Kim, wenn ich stirb. Das war drin gewesen. Ja? Ja, und jetzt? Oh, fuck. Nein, oh, das ist schon wieder so eine Try-and-Error-Kacke da. Oh. Warum springt er denn nicht? Oh Gott, oh Gott. Ich muss brechen. Ich muss, oh Gott, das geht nicht gut aus. Da muss ich doch gar nicht hin. Wo muss ich eigentlich hin? Moment einmal. Das ist doch alles Käse. Was, wo bin denn ich da? Wo soll's denn da überhaupt weitergehen? Was ist denn das? Hallo? Kinder, ich verstehe nicht. Man kann sich wahrscheinlich wieder irgendwo einhalten, wo ich's nicht sehe und was weiß ich. Ah ja, da oben kann man sich einhalten. Okay, und nochmal zurück. Das ist meine Baustelle. Hier wohne ich. One 4, One 4, One 4. Ich seh's doch genau, wo sie sind. One 4. Nice. Wo muss ich hin? Oh, nicht du schon wieder! Ah, nicht du schon wieder! Da leck, Alter, da geht's zu wie im Affenstall! Kruzifix, bist du deppert oder was? Ja, spring du ins Feuer aus, du Wichsgriffelfinger! Den vergiss ich allweil gern. Den vergiss ich wirklich die ganze Zeit gern, dass man sich eine Rüstung holen kann. Und Schädel abgeschnitten. Und den Schädel abgeschnitten. Und den Kopf abgeschossen. Und die Kettensäge ausgepackt. Jawohl, mein Freund. Und rein ins Fressbrett. Was? Nein, nein, nein. So nicht, gell? So nicht, meine Freunde der Sonne. Nein, nein, nein. Wo ist es? Da kommt jetzt. Ganz ehrlich, das Spiel macht so viel Bock, das. Ah, da hinten ist ein Benzinfassel, ich hab's genau gesehen. Auch wenn ich da immer noch ein bissel unkoordiniert unterwegs bin, das, wenn du geil timen kannst mit Flammenwerfer, Granatwerfer, Munition auffüllen, Glory Killer, mit dem Dash zurechtkommst und so, da, wenn du mal ein paar Stunden drin bist, dann fühlt sich das, glaub ich, dermaßen, dermaßen geil, Alter. Mit dem Soundtrack und mit alles richtig fett. Richtig fett geil gemacht. Warte, haben wir schon wieder ein Stück weiter? Haben wir schon wieder mal ein Stück weiter? So, so, nice, so, nein. Bockfotzenalarm, ne? Sauber die Umdreh austeilt. Sauber die Umdreh. Ja. Links, rechts, links, rechts mit der Rückhand. Fehlt in Corona-Zeiten auch nix. Ne? Kannst du abbeiteln. Aktivieren Sie jetzt Ihren Himmelssucher, um die übrigen Höllenpriester zu finden. Da, es wird den Höllenpriestern in den Arsch getreten, in den Arsch! Der zweite Höllenpriester befindet sich im nördlichen Gebiet der Erde. Ich kalibriere nun das Portal. Was tut denn da? Das ist eiskalt, der Zipfel. Ich mein, der kommt aus der Hölle. Im Hub sind wegen fehlender Energie Bereiche gesperrt. Sobald die Energie wiederhergestellt ist, haben Sie Zugriff auf das ganze Schiff. Und was hab ich jetzt? Was hab ich jetzt gekriegt? Hallo, was soll ich machen? Ah, verstehe. Wächterbatterien. Setze Wächterbatterien in den Fortress of Doom. Den, was wir ab jetzt auch nicht mehr Fortress of Doom nennen, sondern Fortress of Doom. In Sockel ein, um Gegenstände freizuschalten und Teile der Festung mit Energie zu versorgen. Du kannst Wächterbatterien in Missionen finden, aber indem du alle drei Missionsherausforderungen abschließt. Oder. Nicht aber. Wächterenergieniveau steigt. Stelle Energiezufuhr für Haupt- und Zusatzsysteme wieder her. Das ist aber eine große Fortress of Doom, ey. Und jetzt? Hab ich was, krieg ich schon wieder was? Eisbombe. Drücke Q oder Maus 3, um eine Eisbombe abzufeuern. Drücke G, um sie gegen Splittergranate auszutauschen. Ah, okay. Okay, okay. Die Explosion friert für kurze Zeit alle Dämonen ein, die davon getroffen wurden. Kombiniere dies mit anderen Waffen. Die Eisbombenmodifikation Ihrer Werfer wurde fertiggestellt. Die Bombe hüllt Gegner in der Nähe in gefrierende Gase. Wechseln Sie am Werfer manuell zwischen der Benutzung von Eisbomben oder Splittergranaten. Na, Eisbomben sin schon ganz geil. Heißt ja Fortress of Doom und net Ferienwohnung of Doom. So, wo, holla die Waldfee. Also gute Bomben. Eisbomben, gute Bomben. Mag ich. Wo muss ich hin? Da muss ich irgendwo hin. Da is irgendwo. Nimm den Aufzug runter ins Gefängnis. Ja, wie? Gibt's hier en Knopp? Brudi, hast du mal en Knopp für mich? Wo, wie? How? How do I use this? Hello? How do I use the elevator? I don't know how to use elevator. No, sir. Dies ist eine ARC-Sondersendung. Wir bitten alle ARC-Mitarbeiter und Überlebende in den Höhenzonen zu beachten, dass es zunehmende Sichtungen des Doomslayers gibt. Die Führung des ARC empfiehlt, nicht direkt mit dem Slayer zu kommunizieren. Bitte vermeiden Sie zum aktuellen Zeitpunkt sämtlichen Kontakt. Der Slayer mag zwar ein deutlicher Gegner der Gehandicapten sein. Was? Unklar ist momentan aber, ob er auch eine Bedrohung gegenüber Zivilisten darstellt. Ich bin der Doomslayer, net der Zivilisationsslayer. Wo is der? How do I use the fucking elevator? Brudi, Brudi. Wo is der Elevator? Ich weiß überhaupt net, wo der Elevator überhaupt is. Muss ich da oben oder was muss ich, wie soll ich denn da, Gott, fix, was soll ich denn in dem Schiff auskennen, Alter? So ein besoffener Hammi hat denn das wieder zusammengefriemelt. Was is das? Was is das? Das is eine Waffen. Ich will sie. Ich will sie haben. Was is das? Oh, die schaut gut aus. Oh, die schaut richtig gut aus. Ich möcht's haben. Die is aber noch net fertig, so wie mir das anschaut. Is das? Is this the elevator? Hello, Mister Elevator? No, no, señor. This is no elevator. Ja, Alter, wer soll sich in der Kacke da auskennen? Wo kommt man da oben? Also jetzt rechts um und, oh, Alter, Kruzifix, Alter, wer. Hoppala, Flammenwerfer eingeschaltet. Ja, spontane Flammenwerfer, ah, da. Okay, hab ich verstanden. I'm taking the elevator. Mister Massett, mein Pate, ich befinde mich in Isolation und bin nicht in der Lage, derzeit deine Aufträge auszuführen. Bitte verzeih, Don, ich melde mich, sobald es mir möglich ist, wieder. Mister Massett, spezielle Situationen erfordern spezielle Vorgehensweisen. Boah, leckeres Rippatorium! Rippatorium is eine gute Sache. Was kann's Rippatorium? Mister Massett, erstmal habe die Ehre. Und so weiter. So. Ich weiß überhaupt nicht, was ich da überhaupt tue. Ich fahr den ganzen Tag Aufzug. Haben wir schon wieder bei Dead Space. Raiden! Warst du nicht schon Mitglied? So, lauter kann ich nicht, weil ich glaub, das Biegel schon schlaft. Aber es ist jetzt echt schon wurscht. Im Dämonengefängnis kannst du den Kampf gegen Dämonen üben, ohne zu sterben oder dauerhaft Inventar wie Munition oder Extraleben zu verlieren. Neue Begegnungen werden freigeschaltet, wenn du in der Kampagne fortschreitest und neue Dämonen entdeckst. Verlasse die Arena durch das Portal, wenn du fertig bist. Ja, ich mag in der Kampagne weiterspielen und nicht. Wie geil das wieder. Jetzt bist du sauber geschmiert! Ja, da kannst du jetzt Movement üben, das is halt schon geil, gell? Brutal. Brr, brr. Shit is brutal, Alter. Shit is brutal. Brutal enough. Speicherpunkt. Erhalte einen Prätorienanzugpunkt. Keine Ahnung, was mir das sagt. Keine Ahnung, was ein Prätorienanzugpunkt ist, aber ich glaub, ich krieg einen Anzug. Ja, im Anzug schlachten sich die Viecher auch besser. Was ist da? Nee, da muss ich gar nicht hin. Okay. Oh, da haben wir was. Was haben wir jetzt gekriegt? Das schaut aus wie Ritter. Mit Prätorenanzugspunkten holst du die Prätorenanzugs-Extras. Prätorenanzug-Extras verstärken deine Fähigkeiten oder schalten neue frei. Dies ist der Reiter Anzug des Dossiers. Hier kannst du deine Fähigkeiten verbessern und neue Fähigkeiten freischalten. Das nimmt irgendwie kein verficktes Ende nicht, was man da alles freischalten kann und was nicht. Bist du deppert oder was? Wähle eine verfügbare Kategorie. Erkundung, Slayer Atlas. Enthüllt die Automap-Station auf der Automap. Ja, das ist mir alles scheißegal. Enthüllt die Position sämtlicher Fortschrittsgegenstände auf der Automap. Was ist das? Umgebung. Der Strahlenschutzanzug erleidet weniger Schaden von Giftschleim und giftigem Wasser. Immun gegen Schaden durch Fassexplosionen. Explodierte Fässer respawnen einmal nach kurzer Zeit. Auf die hab ich noch die ganze Zeit noch nicht aufgepasst. Fässer hinterlassen jetzt etwas Munition, wenn sie zerstört werden. Splittergranate, kürzere Abklingzeit nach dem Feuern. Ja, das ist nicht schlecht. Die Granate bewirkt eine zweite, größere Explosion, die keinen Schaden zufügt, aber Dämonen ins Taumeln bringt. Was, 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 was? Naja, gut, das ist jetzt auch nicht der Wahnsinn. Wenn die natürlich gestunt wären zum Glory-Killen, wär natürlich fett, aber so. Alle durch Granatenexplosionen getöteten Dämonen spawnen Streubomben. Oh. Feuert zweimal, ohne nachzuladen. Ja, ist auch nicht schlecht. Aber Eisbomben, kürzere Abklingzeit nach dem Feuern, bleiben länger eingefroren, erleiden eingefrorene Gegner Schaden oder werden getötet, hinterlassen sie Gesundheit. Schaden gegen einen eingefrorenen Dämon ist erhöht, okay. Höheres Tempo beim Hochziehen an Kanten und, na. Schneller Waffen- und Modwechsel, na. Dash füllt sich schneller wieder auf. Glory Kills füllen Dash wieder auf. Auch nicht so der Hit. Also entweder arbeitet man mit der Granaten oder wir arbeiten mit der Eisbombe. Ich glaub, das bringt einmal am meisten. Und wie viel können wir da? Ah, das kostet drei, oder wie? Kostet drei, Leute, das probier ich jetzt einfach mal schnell. Alle durch Granaten spawnen Streubomben. Ja, das geht halt nicht. Ja gut, dann sparen wir uns das aber, weil das andere, da ist ziemlich viel Kaas dabei, aber auch ein paar gute Sachen. Brauchen wir nicht schmatzen. Ganz ehrlich, ich skill jetzt da nix. Was soll das? Muss ich da? Nein, R muss ich gedrückt halten. Okay. Runen. Kann ich da schon was freischalten? Nein, wir haben ja wieder sechs sechene Dinger zum Verbessern unserer schnellere Strahlenaufnahme, erhöhte Reichweite. Was haben wir da? Haftbomben, schnelleres Nachladen, mehr Wumms. Sparen wir uns auch dabei. Sparen wir uns auch dabei. Und das war's jetzt, oder wie? Konfiguriere den Missionsteleporter. Ich hab so das Gefühl, wir haben ja immer noch im Tutorial. Ich glaub, wir haben ja immer noch im Tutorial. Und jetzt wird's dann wahrscheinlich irgendwann richtig ekelhaft. Ja, aber für das haben wir aber auch gekommen! Wo ist der Missionssepp? Der muss ja da vorne dann sein, oder? Das tät Sinn machen einigermaßen. Das ist mein Pip. Da ist Pip. Du hast den Himmelssucher und kannst jetzt die Aufenthaltsorte der übrigen Höllenpriester feststellen. Dinak Rinak, der Anführer der UAC-Einheit hinter der Erdinvasion, wurde in einer entlegenen Kultistenbasis in der Arktis geortet. Infiltriere die Anlage und neutralisiere Ranak. Tja, dann gehen wir mal Schellen verteilen. Was ist denn das jetzt wieder? Sammle einen Wächterkristall. Ach, das sind diese Missionen, ja, verstehe schon. Zerstöre ein Arana-Geschütz. Entflamme vier Dämonen mit einem einzigen Flammen. Ja, gut. Da haben wir quasi noch so Missionen, ne? Ja, das hab ich jetzt grad rausgefunden. Karte. Was ist denn das wieder? Wo hammer mi herkemmen? Wo müssen mer hin? Da müssen mer hin, glaab ich. Alter! Alter! Schnaunzen, schnaunzen, schnaunzen. Geh mit um. Geh mit mir um! Mister Wampa! Brr, brr, brr. Merci für dei Mitgliedschaft. Kriegst a Bussi aufs Bauchi. Njam, njam, njam. Geh mit um. Ah, das kann gehen. Ah, die Klettereinlagen, also ich. Mein Gott. Oh mein Gott, Birger, was war das? Brudi, was war das denn? Brudi, was war das denn? Ja, machst du hier mal dran jetzt. Oh. Hammer kein Dash mehr? Wieso hab ich kein Dash mehr? Ah, damit er warten, bis er aufgeladen ist. Okay. Jetzt muss ich beim Kraxeln aufpassen, wo ich hinspring. Fix, Mari, bist du der. Oh, was hammer da? Was ist das? Geschoss im Anflug. Diese Mistviecher! Was ist denn das alles? Der Höhlenpriester ist irgendwo in dieser Anlage. Den genauen Standort kann ich momentan nicht ermitteln. Ich tu euch alle weg. Ich tu euch alle weg. Genauer Standort. Schau, dass ich den genauen Standort brauche. Jetzt wird in die Fressen ballert. Ja, ja, ist schon recht. Alter, bist du aus Beton oder was ist mit dir jetzt kaputt? Ah, schneller. Jetzt halten Zombies auch schon mehr aus. Möchtest du mich verarschen? Was ist das? Kultistenschlüssel. Also den werd ich brauchen. Ja, gut, hab schon verstanden. Was ist eigentlich das da? Ja, Haufen Rüstung und Zeug. Kann ich das hauen oder was muss ich da tun? What is the problem? Okay, wenn ich da aufsteig, dann ist offensichtlich was kaputt. So. Willkommen, Slayer. Ist mein Ende gekommen? Bist du stark genug, diese verfluchte Zitadelle zu überstehen? Nice! Der Slayer ist eingetroffen. Information für das sterblich gehandicapte Personal. Waren jetzt da Viecher? Komm ich da wieder raus? Hallo, wo muss ich hin? Hallo? Mein Name Birger, what is the plan? Ja, da geht's weiter. Okay, bin schon da. Hallo? Ja, kriegst jetzt mehr Granaten dafür in den Kopf, ey. Jawohl. Und du kriegst dann aufs Maul und nochmal und dann säg ich dir die Mitte auseinander. Weil ich keine Munition mehr hab und dann schieß ich dir in die Fresse. Alles klar. Jetzt. Was, was? Ich weiß nicht, was ich tun soll. Was muss ich denn tun? I don't get it! The fuck is this? Der Mancubus ist ein schwerer Fernkampfdämon, der im Nahkampf einen Flammenwerfer einsetzt. Du Hut! Die Armkanonen sind seine Schwachpunkte. Zerstöre sie, um seine Projektile zu schwächen und seinen Flammenwerfer lahmzulegen. Im Kodex kannst du mehr. Ja, im Kodex kann ich so viel, Alter. Wo ist denn der Fette? Ja, da gehst du her. Was möcht's denn jetzt von mir, Alter? Was genau ist denn eigentlich euer Scheißproblem, Alter? Da ist er schon fort. Ich seh leider bloß nur einen Fleischmatz. Oh Gott, da kommen mehrere. Alter, da kommen. Wie viel kemmen denn da? Spinnst du oder was? Alter. Ja, geht schon noch. Komm, du weg. Leben brauch ich! Wieso kann ich den nicht zersagen? Oh, das war knapp, Alter. Das war knapp. Das war knapp. Den hab ich, der ist eh noch gestorben. Dann hat er mich noch angezähnt. Hat er mich noch angezähnt. Jetzt weiß ich, was zum tun ist. Tu euch weg. Tu euch weg, da kenn ich nix. Ja, jetzt geht du mir her. Erst einmal machen wir jetzt mit denen hier. Ja, sehr schön. Ja, schön, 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 schön. So, jetzt stellen wir uns da so ein wenig ein. Was haben wir da? 13 Schuss, 127, ja, passt. Komm, wo ist er, der Dicke? Da ist der Dicke. Schön, da ist er, der Dicke. Dann machen wir so, machen wir so, dann machen wir so. Und dann haben wir fast hin. Alter, der haut fei ganz schön ein, Alter. Die roten Dinger sind Bomben. Nice to know. So, gib ihm, Friedrich. Komm, gib ihm, Friedrich. Leben haben wir genug. Leben haben wir genug. Jetzt gehen wir mal zum dicken Mann. So, schauen wir mal. Der kommt von da. Ach, da tut sich das Ding zusammen. Ja, hab ich schon verstanden. Geht doch. Geht doch. Brudi, geht doch. Ja, und jetzt. Ich weiß nicht, was, es ist dieses Rüstungsteil. Ja, das nehmen wir mit. So, wo ist der Dicke? Was tut denn da jetzt? Kann man sich da festhalten, möcht ich sagen. Hä? Da muss ich irgendwie auf, oder wie? Wie komm ich da auf? I just don't know what to do with myself. Da oben auf? Ich hab doch keine Ahnung. Nö. Weiß jemand, wo ich hin muss? Da sind noch irgendwo Viecher. Offensichtlich. Wo denn? Ich seh hier keine Viechers. Wo sind die Viechers? Wo sind die Viecher? Ach, da muss man draufschießen. Ja. Zu früh der Witz. Beziehungsweise zu spät. Heute ist. Hab schon verstanden. Ja, ja, Entschuldigung. Mund aputzen, weiter geht's. Keine Ahnung, wo ma mi da umeinander rennen und was ma mi da überhaupt dun und. Nice one. Ich hab gemeint, auf das Kleine muss ma draufhauen. Ich hab nicht gewusst, ich weiß nicht, warum ich da jetzt nicht drauf gekommen bin, dass ich da drauf schieß. Ich hab keine Ahnung. Das Plasmagewehr kann Energieschilde schnell zerstören, was eine heftige Explosion hervorlöst. Okay. Hervorlöst. Aber d Motorsaag aa, hab ich gehört. Okay. Da geht's sowieso gleich wieder los. Das ist, bis daher. Was ist da los? Was ist da los? Was ist da? Erst einmal auf alles Grüne schießen, was da ist. So, da müssen ma offensichtlich rein. Wie kommen ma da rein? Hoppala, Moment. Da müsst doch jetzt e Patscherei losgehen, oder? Da müsst doch jetzt e Schlägerei losgehen! Na, gehen ma mal da hinten weiter. Ich muss auf die grünen Teile schießen, das hab ich jetzt schon mitgekriegt, aber da draußen hilft's mir einfach nix. Aber da hinten unten schaut's aus, als tät's was geben. Nein, tät's nicht. Und jetzt? Jetzt weiß ich nimmer, was ich tun soll. Sitz ich da und schau ein wenig. Schau ein wenig blöd. Da waren ma allerdings auch noch nicht. Waren ma da schon? Na, da sin ma hergekommen. Jetzt bin ich traurig. Bin ich ein trauriges Panda-Baby, weiß ich nicht, wo's weitergeht. Hallo? Es muss da hinten draußen weitergehen, ich weiß auch nicht. Schau dich mal in der Nähe von dem grün leuchtenden Stab, der im Boden steckt, um. Jetzt bin ich gespannt, was ich wieder übersehen hab. Wahrscheinlich einfach ein Schalter oder irgend so ein Scheiß. Schon von dem Ding da. Du kannst die umhanteln. Wo denn? Ich werd gleich wahnsinnig. Ganz ehrlich, diese Rumspringer-Scheiße nervt mich Zu Tode. Links. Wo? Ach du mein Gott. Was is? Oh Gott. Mann, ich mag ballern, net springen. Muss ich do jetzt aa wieder irgendwas tun? Do komm ich nie hin, Alter. Oh mei, oh mei. Ja, Herr Rottinger, mei, der Bua. Schaltst den Stream ein, machst es besser, dann kannst schmatzen. So, jetzt is die Frage, wie ma do umkommen. Ja, hab schon verstanden. Oh mein Gott. Schier wieder in dei Fotzen, grobi Fotzen ein. Oh, do muss irgendwo e Raketenwerfer liegen. Ich hab grad Raketen am Bodn gesehen. Da gibt's aufs Maul, Freunde. Da muss irgendwo e Raketenwerfer liegen, ich weiß ganz genau. Ich weiß ganz genau. Was, en Raketenwerfer hab ich schon. Wo hätt ich den? Wo hab ich den jetzt hergekriegt? Da bin ich vorher grad reingelaufen. Okay, jetzt wird's lustig. Den Moment, wenn du nimmer mitkriegst, dass du den scheiß Raketenwerfer aufgeklappt hast. Fuck my life! Hab schon verstanden. Moment. Was ist das denn? Brudi, ich bin da zum Schießen und net zum Umeinander fliegen. Was ist das? Ich werd wahnsinnig. Bitte, danke, was soll das werden? Eine weitere Rune. Nice. Ich glaub, Gegner, die unter Einfluss senken die Aufladezeit. Nö. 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 Wo is denn das mit in der Luft? Ah, erhöht die Bewegungskontrolle in der Luft. Das, glaub ich, is net schlecht. Vor allem für diese Jump'n'Run-Einlagen, weil mit denen komm ich noch überhaupt net klar. Also überhaupt net. Vor allem diese scheiß Wänd, wo man sich festhalten kann, ich seh keine alte Nudel. So, wo muss ich denn jetzt eigentlich hin? Kann mir das jemand sagen? Wo muss ich hin? Da muss ich offensichtlich hin. Ja, da muss ich net hin. Was ist das wieder? Brudi. Brudi, wo ist die Karte? Ich muss immer noch da oben auf. Ja, okay, verstanden. Verstanden! Och. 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 Na, was du? Oh Gott, Alter. Geht doch! Das is a bissel nervig. Ja, a bissel, ja. Wow, was bist du? Um Gottes Willen, Alter, was? Ja, ist mir. Ja, mit dem Raketenwerfer komm ich bei dir net weiter, hab ich schon gesehen. Alter, bittschön, was? Dann mache mer's halt so, wenn's gar net anders geht. Okay, Raketenwerfer kann mich gleich mal wieder am Arsch lecken, weil das komische Mistviech einfach davor vorbeilauft. Oh! So, Chilly Basics, das gleich mit dem da her. Passt. Gleich mit der Motorsage ins erste. Hoppala. Ja, halt di du erst einmal stark. Und dann. Was bist denn du für ein Mistviech, Alter? Ich hab kein Mun! Ich hab kein Mun, Alter! Ich hab kein Mun! Ich hab kein Mun! Okay. Chilly Basics. So, du kriegst gleich mit in deine Fresse. Geil. Nice one. Phase 1, Motorsage, die Viecher auseinanderpimmeln. Phase 2, Raketenwerfer to your face. Ja, was macht mir da so viel Schaden? Kann mir das jemand sagen? Was macht mich kurz danach so hart fertig? Die scheiß Medusa, Alter! Bist du behindert? Kruzenaalfeier, bist du deppert? Also die Schlangenviecher sind krass, Alter. So, jetzt hab ich Vollgas da hertintet. Der Raketenwerfer, hab ich das richtig gesehen? Der macht mir selber Schaden. Das ist nix. Du triffst dich mit dem Raketenwerfer immer selbst deswegen. Ja, das hab ich mir schon, irgendwas hab ich mir schon gedacht, das ist so ein Blödsinn. Die eigenen Granaten von der Pumpgun und so weiter, die deren mir nix, aber der Raketenwerfer dann schon. Ja, okay. Schon wieder Waffenmod. Ja, brauch ich jetzt auch nix. Ja, wo ist der Mitnehmer? So ist das schon. Raketensignal, Erschütterung. Drücke Maus 2, um Raketen während des Flugs detonieren zu lassen. Halte Maus 2 gedrückt, um ein Ziel zu erfassen. Nach dem Erfassen werden beim Feuern drei Raketen aufs Ziel loslassen. Das ist natürlich schon geil. Ja, das kann man natürlich schon wieder lassen, wenn dann drei Raketen ins Fressbrett fliegen. Ich darf halt den bloß nicht, ich darf halt den einfach nicht für die Sachen hernehmen. Ja, is geil. Is geil. Kann ma lossen. So, weiter geht's. Weiter geht's, Kinder. Wo müssen mir erstmal Lehm aufklauben? Lehm aufklauben, dann haben wir da irgendwas zum Draufdreschen. Jawohl, das nehmen wir. Da werden wir da wahrscheinlich aufspringen müssen. Und dann müssen wir da aufspringen. Und dann müssen wir da aufspringen. Dann hauen wir das da kaputt. Dann hauen wir das da kaputt. Dann gehen wir da rein und dann schaut's mir. Die Bestie naht, meine Brüder und Schwestern, doch sie ist schwach. Euer Hass muss ihrem Willen ebenbürtig sein, nur dann seid ihr wahrhaft gerettet. Hab ich keine Munition mehr. Schon wieder kein Mun! Gib mir Mun! Give me, give me more Huhn! Alter, der kommt. Okay. Einer nach dem anderen. Einer nach dem anderen, Kinder. Einer nach dem anderen. Ja, so. Ganz schlecht, ganz schlecht. Wieso stirbt denn der Dicke nicht? Stirb jetzt endlich! Mein Kruzifix. So. Da muss mehr, das muss koordinierter ablaufen. Chillen Sie sich die Kniescheiben. Kinder, jetzt gibt's Stress. Jetzt gibt's Stress. Ich hab kein Mun, ich hab kein Mun, Mensch, was Behinderten. Ich hab einfach kein Mun. Aus der Map rausgefahren. I like. Moment, das krieg ich. Moment. Hoppala, krieg ich vielleicht aber auch doch nicht. Leck mir am Arsch mit deinem Leben da oben. In seiner Vernichtung liegt eure Erlösung. Seht ihr es, Brüder? Der Mythos des Slayers ist entblößt. Er hat den Willen verloren, um weiterzumachen. Verschlingt seine Seele. Ich muss überleben. Schützt mich in der Not. Dann soll euch ein Platz in der neuen Welt sicher sein. Ihre Super-Shotgun ist in der Nähe. Ein Relikt ihrer Vergangenheit. Die Priester hielten sie an diesem Ort vor ihnen versteckt. Wo ist mei Super Shotgun? Für was ist das lila Zeug da gleich wieder? Weiß ich nimmer. Weiß ich nimmer. Munition nehmen wir lieber mal mit. Mister Jon, ohne Scheiß. Da muss ich jetzt kurz auf Pause. Mister Jon im Twitch-Chat. Alter, mich hat das Drecksvirus erwischt. Ernsthaft jetzt? Haben wir wirklich jemanden im Stream, der wirklich bestätigt, getesteterweise Corona hat? Das mein ich jetzt weder lustig noch irgendwie sonst irgendwas, sondern seriously? Mister Jon 0299 im Chat. Das tät mich jetzt interessieren. Ja, ich spann grad so ein bissel, der Stream, also im Chat habt ihr einen unfassbaren langen Verzögerung-Ding. Heute Testergebnis bekommen. Holy shit, Alter, bleib bloß daheim. Also gute Besserung, Alter. Heftiger Shit, Alter. Heftiger Scheiß, aber dir geht's gut, oder? Also es ist ja eine Gripp, ja? Es ist jetzt nicht so, dass flächendeckend alles wegverreckt, was Corona kriegt. Wichtig ist halt, dass du nicht ältere Leute damit ansteckst. Dann alles Gute und gute Besserung. Wir werden es alle kriegen können. Was ist denn jetzt wieder? Die Wänd werden zacken, das heißt nichts Gutes. Was soll denn das jetzt werden? Q-Balls sind Umgebungsdämonen, die durch die Spielwelt streifen. Schießen Sie auf sie, um sie durch die Luft zu schleudern. Treffen Sie auf andere Dämonen, lösen sie eine noch größere Explosion aus als sonst und fügen zusätzlichen Schaden zu. Nice one. Sterblich gehandicaptes Personal. Der Slayer hat die Einrichtung betreten. Bitte mit Aggression vorgehen. Bitte mit Aggression vorgehen. Okay. Ja, die werde ich wahrscheinlich für irgendwas bestimmt. Was war denn das jetzt? Nein, die Drecksmedusa! Kacknudel, du gehst mir voll auf den Sack! Ganz schlecht! Ganz schlecht! Die pflanzt da was am Boden. Nee. Nee. Ja, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Also die Mission kriegen wir schon. Ja, so ist es nicht. Ich möchte hier mit der Pumpgun handeln. Das will ich. So, mach auf. Achtung! Ja, und eine mit dir. Gehandicaptes Personal. Der Slayer hat die Einrichtung betreten. Bitte mit Aggression vorgehen. Weiß der Jan 0299 zufällig, ob's e Vermutung gibt, wo du das her hast? Wie du das da geholt hast? Wie komm ich da rein? Ich mag da rein. Ich mag da aa rein. Überall mag ich rein. Wo muss ich denn jetzt wieder hin? Da fahrt doch noch Zeig umeinander. Doch, die scheiß Raketenwerfer hätt ich aa noch gehabt, gell? Schauen wir's mal da aus. Aber, okay. Ja. Okay. Mehr Munition, glaub ich, is net. Jetzt pass auf. Schnelles Spielen. Flammenspei hat eine kürzere Abklingzeit. Ich glaub, das is mei größtes Manko neben meinem Potato Aim, dass ich den Flammenwerfer so selten hernehm, dass ich mei Rüstung wieder auffüll. Da gibt's mehr Gesundheit, mehr Rüstung. Ich glaub, dass vielleicht net dumm wär. Rüstungsboost durch Spieler. Dämonen hinterlassen häufiger Rüstung. Ich weiß net. Die Mun geht mir schon aa verdammt oft auf. Aus. Der Jon schreibt, kann man wohl nimmer zurückverfolgen, wo's herkommt. Ja gut, das is eh klar. Wahrscheinlich hast du's halt aa schon ein paar Tage und so weiter und so fort. Aber gut, ja, interessant. Interessant. Interessant, dass mir schon jemand erinnert, der's hat. Leck mir am Arsch, Alter. Leck mir am Arsch, Alter. Auf einmal steht's vor der Haustür. Krasser Scheißdreck, ganz ehrlich. Was haben wir jetzt da? Das ist eine Special-Herausforderung, oder was ist das? Die mach ich dann privater Natur, sag ich euch aa ganz ehrlich. Da haben wir Karten. Ja, wie lang dauert denn der Level noch? Automap behalten, das sehen wir jetzt gleich. Oh, das ist für ein Riesendrum-Level, leck mir am Arsch. Was ist denn los? Raiden! Wie haut es dann mit dem Discord, wenn ich Mitglied bin, weil am DC-Server bin ich schon eine Zeitl. Da verbindest du dein Discord mit deinem YouTube-Account und dann erkennt der Server automatisch, wenn du Mitglied bist. Auch für alle anderen Mitglieder übrigens, es gibt so ein, das ist die einzige minimale Sonderbehandlung, die es für Mitglieder gibt. Wenn du YouTube-Mitglied bist, dann kennt das mein Discord-Server automatisch. Wer neu ist und nicht weiß, dass ich einen Discord-Server hab, schreibt entweder in den Chat Ausrufezeichen Discord oder schaut in die Beschreibung rein. Egal ob auf YouTube oder Twitch. Und ja, mehr gibt's schon gar nicht zum Sagen. So, jetzt halt aber mal Folgendes. Jetzt können wir mal das Zeug da. Was ist denn jetzt wieder? Was zum Teufel? Einen guten. Da haben wir noch was gefunden schon, ne? Haben wir noch was gefunden? Kann man irgendwas machen? Da was machen? Da, da. Mister Only Snake! Zieh dir der Birger am Wochenende und ich krieg's nicht mit. Schöne Grins, was? Schöne Grins and Angie. Angie! Bin mir nicht ganz sicher, wo ich hin muss, aber wahrscheinlich da in Richtung Rüstung. In Richtung Rüstung nehme ich an. Und dann muss. Alter! Bist du deppert oder was? Schneid dir dei fotzengrobe Fotzen abba! So schauen mer nämlich aus. Komm her. Komm her, ich muss. Oh Gott, net schon wieder so ein Scheiß da! Okay. Ey, die Sprungeinlagen san ziemlich kacke. Kacke. Kommt denn jetzt wieder für verrückter Scheiß? Neuralverbindung erfolgreich. Sie kontrollieren jetzt die Revenant-Drohne. Holen Sie damit Ihr Eigentum zurück. Was tu ich jetzt? Maus 2 Jetpack, Shift um ein Nachbrenner, Maus 1 Zwillingsraketen, F für ein Raketensperrfeuer. Alter. Schießen die auf mich, oder? Ich check jetzt gar nix. Ich weiß, wo ich hin muss! Boah, leck, so ein Pimmelsding. Nice. Ooh, good old Pumpgun, Alter. Is das die good old Pumpgun? Is das die good old Pumpgun? Die gute alte Doppelläufige? Is das die gute alte Doppelläufige, Alter? Ich weiß net, schauen wir mal. Biergarten Chat, habe die Ehre, hau mir aufs Ohr. Mister Majora Leon 1337, merci fürs Zuschauen und hauen Sie sich in die Falle hinein. Und wer immer gefragt, ob das live ist, ja, ist live. Jo, no live oder is no live oder net? Das is no live. Und jetzt kann ich ihn jetzt geil hinrichten. Oh, nice! Va bene! Fai l'erba, stracciatella, va bene! Wo muss ich jetzt hin? Hat das Ding Waffenmods? Nein, hat's net. Aber es is net schlimm. Super Shotgun plus Fleischerhaken. Uh, nein, das Movement in dem Spiel is schon geil. Jetzt kann man sich quasi so die Viecher hinziehen. Mit dem Fleischerhaken ausgestattete Super Shotgun ist eine verheerende Waffe auf kurze Distanz. Wenn du in Reichweite zu einem Dämon bist, dann drücke Maus 2, um dich zu dem Dämon zu ziehen. Oh, geil, Alter. Was is jetzt kaputt? Leck mich doch am Arsch, was ich da lang Zeit hab für eine Krampf oder was? Da chargt man mir ein bissel in der Weltgeschicht umeinander und dann haben wir das gleich. Ja, oder mi hat's gleich. So, Kinder. Fleischerhacke ins Kreuz und weg mit dem Schuss. Und weg mit dem Schuss. Und zammdroschen. Und wo? So, wo sin mer? Do sin mer. Und dass ma immer andere Waffen für jeden Gegner braucht und so, is aa ziemlich geil gemacht. Oh, verdruckt. Okay, wenn ich natürlich jetzt die, oh, leck. Wie geil das gemacht is, wenn du den von der Seit in die Fresse ballerst. Das is einfach. Nicht sterben! That was close. That was close, bitch. Das war schon wieder close. Wo is denn die scheiß Medusa-Tussi? Verpiss dich! Das stungen die Mistviecher, Alter, das is wirklich Wahnsinn. So, dort haben keine jetzt. So, Victor, dass du nimmer weißt, wie du heißt. So, haben wir alles. Haben wir alles! Achtung! An alle in der Kultistenbasis. Bitte vernichten Sie den Slayer. Der Priester muss überleben. Ich wiederhole, der Priester muss überleben. Ja, aber ich komm jetzt und schieb dem Herrn Priester mein mal ganz ordentlich den Pristerfister. Hoppala. Ja, is ja gut jetzt mit dem Klump da, was da von der Deck runner kommt. Warum kommt das überhaupt runner? Lass mich. Den Pristerfister ins Anüschen hinein. So, wo sin mer? Hallo? Is da der Pristerfister? Hoppala. Is da der Pristerfister drin? Keine Munition mehr, das is aber nicht nett. Ja, hab ich überhaupt noch Munition für irgendwas? Boah, ich hab nur zwei Raketenwerferschuss. Ich bin brutal. Alter, ich bin brutal. Da kannst du mir kommen mit was du möchtest. Die Karten her. Zeigen Sie mir mal die Karten, bittschön. Was is mit dem Ding da, was da, oder was? Wir haben eh bloß noch zwei Schuss, is eh nimmer, nicht so tragisch. What the fuck? Ja, da oben muss ich irgendwie, aber da is. Kann man sich da wieder irgendwo einhalten, was ich nicht seh? Gehen wir mal rundum. Is da irgendeine Tür uff? Da is eine Tür uff. So, schauen wir da einmal. Na. Das is alles gar nicht so einfach. Dashen, springen, dashen, springen, dashen, was weiß ich. Ja, mittlerweile hab ich's schon geneist, dass man dann einfach bloß schaut. Was soll jetzt da herum, Alter? Ja, freilich hol ich mir das Ding. Was is denn deppert? Hol ich mir alles. Her mit dem Schund. Komm, alles brauchen, komm, alles brauchen. So, Kettensaag. Komm ich da wieder zurück? Tu mir alles hier. Oh, nein, komm ich nicht. Okay, und nochmal. Und nochmal. Aber daneben gelangt. Und spring. Und Kettensaag to your face. Und Chargen to your face. Ah ja, da haben wir mal wieder irgendwas mit Munition. Oh Gott. So, jetzt müssen wir ein wenig luren. Ich glaub, dass wir da ganz gut dabei sind. Da. Alter. Alpha Moon, das is Was sin des widder für Viecher? What? Fix mei was? Schmeiß dein Scheiß woanders hin, du Spacken! Des mit Motorsaag in d'Fotzen droschen. Ja, is gut, is gut, is gut, is gut. Wie mache mer des weg do? Kann mer des wegmache? Und jetzt? Ja, do hinten schaut's gut aus. Do hinten schaut's gut aus. Na, dann nach oben. Na, Shift, du Vollidiot, Birger! Kruzifix, bist du behindert! Was is denn jetzt? Kann ich nimmer gehen. Was is jetzt? Kein Witz, ich kann nimmer gehen. Hallo? Ich kann mich nimmer bewegen. Ja, super. Muss ich nur mehr lohnen. Jetzt bin ich gespannt, wie weit dass ich hinten bin, weil sonst, dann mach ich, ja gut. Is aushaltbar. Is aushaltbar. Ja, ihr mit eurem Scheiß, verpisst euch. Was tut denn da so noch? Magst du schleichen? Ja, so. Obacht. So, kriegen mer schon. Hammer schon durch, hammer schon durch. Was hammer da jetzt schon wieder? So, jetzt gewohnen mer uns einmal konsequent an, diesen verfickten Flammenwerfer herzunehmen. Was war denn das? War das Okay, okay. Wie geht der wieder runter? Okay. Ja, is in Ordnung, stell dich auf, los geht's. Wo sind wir? Schnell hauen, schnell hauen, schnell hauen. Ja, Granaten uns mal. Und dann nach Möglichkeit nicht mich selber töten. Ja, Schnitzel, Schnitzel, Schnitzel. Schnitzel, Schnitzel, Schnitzel. Zack, zack, zack. Kommt da noch was? Kommt da noch was? Was is da? Wo muss ich hin? Wo muss ich hin, Kinder? Jetzt mal den Typen auseinanderschnipseln. So, wo muss ich hin? Da muss ich hin. Irgendwas muss ich da, irgendwie muss ich da, weiß ich auch nicht. Was soll ich machen? Kinder, was soll ich machen? Ha? Ha? Ja? Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Dann drei sichene Dinger. Da haben zwei sichene Pfosten. Ach, da, ja, okay. Okay, okay, okay. Oh. Hab schon verstanden. Hab schon verstanden. So, was reißt jetzt da aus? Spürst du die Erschöpfung, Slayer? Wir brechen deinen Willen. Das is a langes Level, leck mir am Arsch, Alter. Das hilft also gegen die fetten Viecher, einfach einmal mit drei Raketen in die Fresse eineballern. Nice. So, was tun wir jetzt da? Oh mein Gott, Alter! Also das Art-Design und so weiter is schon auch ziemlich geil. Brauchen wir nicht diskutieren, gell? So, das tut nicht weh. Was haben wir da? Was haben wir da? Was haben wir da? Karten, ob man da auf die Schnelle irgendwas sieht. Da is links oben ein Schlüssel. Und gradaus müsst ma irgendwie. Schießen wir nochmal da hin. Nö. Nö. Wieder irgendwas zum Einhalten, was ich nicht seh. Da is was zum Schwingen, aber wo soll ich da hinschwingen? Ah, da is was. Ja, okay. Okay, okay, okay. Und jetzt? Da rauf oder so? Und dann da hinterher und da drauf an. Aha. Ach nein, warum drück ich nicht nur ein zweites Mal auf Springen? Birger, du fauler Vollidiot. Wieso drück ich nicht auf Chargen? Birger, du fauler Vollidiot. Da hängt aber ziemlich viel Letten unten raus. Aber da muss ich ganz ehrlich sagen, der hat aber eine schön gepflegte Wirbelsäule, muss ich sagen. Wenn er sonst nicht viel schön gepflegt ist, aber das ist gepflegt. Nice. Na, mal, nicht, dass da noch was zum Looten gibt oder so, ne? Ich fürchte dich nicht. Diese Schlacht ist nicht vorbei. Komm zu mir, Slayer. Ich warte auf dich. Ja, ich komm. Sag mal, wie lang ist denn die Mission? Das ist ein Wahnsinn. Wie spät ist denn? 12:30. Ja, haben wir Zeit. Darf man sonst. Wer ist überhaupt noch da? Jetzt gehen die Leute eh schon ins Bett. Gehen die Leute eh schon ins Bett. Oh je, wenn so viel Munition und Scheiß umeinander liegt, das heißt nie was Gutes. Oh, das heißt nie was Gutes. Nein, nein. Okay. Na, Monitor, du schaltst jetzt net aus. No, Mister Monitor, du schaltst jetzt net aus, sonst mein ich, hat's di. I du eich alle weg. I du eich alle weg. Vielleicht aber aa net. Vielleicht aber aa schon. Keine Ahnung. Der Priester bewegt sich nicht mehr. Ich markiere seine Position. Der Priester bewegt sich nicht mehr. Ich markiere seine Position. Jetzt darf er aber aa dann langsam einmal rauskommen, der zweite sogenannte Caslorbi-Priester, weil jetzt is dann, muss einmal Ruh sein. Freunde, jetzt muss einmal Ruh sein. Die Jagd nach dem Priester in der arktischen Basis hat dich an eine Doom-Hunter-Forschungs- und Ausgrabungsstelle geführt, wo der Showdown stattfinden wird. Im Angesicht des Kampfes hat der Priester einen alten Gegner wiederbelebt, der ihn beschützen wird. Erledige den Doom Hunter und der Priester ist Geschichte. Oh oh. Is es jetzt bloß a Bossfight oder nochmal a ganz Level? Selber vom Zug abgedroschen. Ja, und jetzt? Töte den Wächter des Priesters. Wer ist der Wächter des Priesters? Der Priester bewegt sich nicht. Sein Wächter befindet sich in der Einrichtung vor Ihnen. Jetzt bin ich aber gespannt, ey. Das ist jetzt der erste Bossfight. Wie lang spielen wir schon? Wir haben schon 3,5 Stunden da. Also gute 3 Stunden. So, das schauen wir uns jetzt noch kurz an. Was wird? Munition mitnehmen, wichtig. Wo kommen die Viecher her? Okay. Was bitte wollen Sie? Was seh ich schon wieder net? Was seh ich schon wieder net, wo ich hin? Ah, da. Ja, wie soll ich denn da umkommen, Alter? Wer soll denn da bitte ummikommen? Das haut doch nie hin. Okay, haut vielleicht doch hin. Halt mei Maul. Na, Alter, halt mei Maul. Oh, Waffenmod. Ja, aber was für Waffenmod soll ich jetzt da? Das Präzisionsding braucht kein Mensch, abfallend Plasmagewehr braucht auch kein Mensch. Weil ich drück immer Raketen werden das. Ich brauch kein Waffenmod, ich brauch neue Waffen. Ja, alle Waffenmods sind scheiße. Ja, keine Ahnung, nimm einfach die. Bevor ich gar keine nimm. Bevor ich gar keine nimm, Alter. So, was haben wir da noch? Nehmen wir auch noch einen mit. Oh je. Wo ist der grantig? Der Pinky ist ein schwerer Dämon, der mit seiner Frontpanzerung auf den Spieler zurast. Sein Schwanz ist sein Schwachpunkt. Tja. Alter, ist der Hurensohn schnell. So, jetzt einmal ganz langsam. Jetzt machen wir mal so. Machen wir mal so, ja. Okay, Phase 1. Phase 2, Motorsog und Munition. Phase 3, Glory Kill ins Face. Dann. Mein Gott, regt mich das Viech auf! Kruzifix, Alter! Ja, weg da. Und da hinten. So, machen wir so, ja, ja. Der von hinten ist geil. Also der von hinten, der Glory Kill ist geil, da schneidst du ihn in der Mitte auseinander. Wo ist jetzt das kleine Arschlochviech? Fix Mari, Hollerstein! Was ist mit dir zu tun da? Bleib stehen! Und dann schieß in den Arsch rein! Ja, genau, so haben wir's schon. So, die schneiden wir in der Mitte auseinander. Was eh wurscht ist. So, du gehst da her, du gehst her, du gehst her. Ja, passt. Nein, nicht du schon wieder. Na! What? Na, das ist. Na, das war jetzt so klar. Aus dem Konzept, aus dem Konzept, dann kannst du das vergessen. Du, wenn du aus dem Flow rauskommst mit. Kannst du noch mehr anfangen? Mit Trollen oder was? Das scheiß geschissene Mistviech, da kannst du gleich den haben. Geh mir ja nicht lang auf den Sack. So, Alter, was ist? Okay, Chili Vanilli. Chili Vanilli. Erst einmal. Da kann man nicht chillen in dem Spiel! Geht nicht! Gibt's kein Chillen! Wieso kann ich mich da manchmal nicht hinziehen? Brauch ich da eine bestimmte Art von Maus? Jetzt schon wieder hin! Mein Gott. Fuck. Mistvieh! Alter Schwede, Alter. Hier steht einfach verbuggt im Eck umenanner. Weil warum nicht? Hammer's jetzt? Wo is denn unser Zipfel? Alter, da kommt ein fetter Gegner. Ah, ich krieg einen Vogel. Das ist für auf Dauer schon anstrengend, das ist nicht. Einen Gegner für den Slayer zu finden. Doch er sollte dir imponieren. Sind wir ja mal gespannt. Okay. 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 Nicht aufgepasst. Wo muss ich überhaupt hin? Was kann das jetzt da? Aber wieso halten sie den nicht fest? What the actually fuck? Da hält er sich doch auch direkt fest, oder? Fix, Mario, was war denn das wieder für ein Spackenscheiß? Was haben wir da? Friss. Ja, dann friss das. I like brutal. Okay, das heißt für mich so viel wie: Schieß wieder ein Schwein, sauber abgestochen. Fuck you, fuck you. Fuckity, fuckity, fuck. dann? Was is des für e unfaire Scheiße da schon wieder? Mit Motorsage ein ins Viech, ja, brr, brr. Alter, was bist du für Spacken? Ich bin der Spacken, Alter. Ich bin der Spacken. Ich renn im Feier drin umeinander und wunder mich dann, dass ich stirb. Muss ich da jetzt aber nicht nochmal rein. Jo, nochmal. So, grüß Gott. Feiern wir erst mit den Heimführer. Feiern wir erst mit den Heimführer. Dann feiern wir nochmal einen Heimführer. Dann feiern wir da. So, ja, du mit deinem abgefuckten Scheißschädel, Alter. Möchtest denn du? Ja, was möchtest denn du? Was ist das wieder für... Er ist der Spezialist mit dem... Auf die Fresse, du Spacken, auf die Fresse, du Spacken. So, wo kommt denn jetzt diese Sagen, wo eliminiere den Diagnak? Oh Gott im Himmel. Mit Hosenknöpf. Ich hab keinen Mund, Alter. Ja gut, das Ding ist nicht schlecht. Was tun wir da? Ja, fahr runter jetzt. Geh mal runter. Wir haben keine Zeit mehr. Jetzt haben wir keine Zeit mehr, nein. Wo muss ich denn hin? Was haben wir denn da hinten? Was ist das? Oh! Oh! Was ist das? Was ist es? Um Himmels Willen, was ist es? Was fährt denn das Ding da so umeinander? Was ist denn das Ding? Wo ist denn jetzt hin? Hallo? Ah, da. So, Kinder, wir schauen mal aus. Wo ist jetzt dieser Obermacker? Ist er das da? Ist das sein Boot, mit dem man umeinander bodelt? Weiß doch auch nicht. Oh, was haben wir da gefunden? Oh, eine Rune. Du erlangst nach einem Glory Kill einen Tempo-Boost. Brauch ich nicht. Verlängert die Benommenheit von Gegnern, überlebe einen tödlichen Treffer, verlangsame die Zeit, dass es eine Chance gibt, dich zu erholen. Rune wird beim Tod wieder aufgeladen. Die nehmen wir. Die nehmen wir, weil die saved mein ass. Ne? The ass, my ass is saving, ass saving rune. So, wo ist jetzt der Spacken? Muss ich da wieder durch, oder was? Well, okay. Okay, das war nix. Na, Kinder, das war nix. Fährt das Ding wieder auf, oder bleibt das herunter, oder was ist der Plan, Alter? Erstmal sauber in die Fresse gehen, die Donner. Erstmal auseinandergesäbelt für Munition. Mit dem Scheiß hier da, ja, ja, ja. Bla, bla, bla. Ich verstehe immer nur bla, bla, bla. Ich bin eine fette Pute, bla, bla, bla. Oh ja, ja, ist die fette Pute. Fuck, ich bin gleich wieder tot. So, oh. Ja, schau her, hat man die Rune, die Rune saved mir schon Ass. Ass Saving Rune. Meine Damen und Herren, Ass Saving. Weil du regst mich wohl am meisten auf mit deinem. Oh ja. Gern mit dir. Das Gesicht darf halt hie sein. Du, das Gesicht, das meine ich, hat's hinter sich. Ah, da her, da her. Gesperrt. Warum ist hier gesperrt, Digga? Waffenpunkt, ja. Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Natürlich genau in die andere Richtung. Hat er mich angezündet? Was zur Hölle? Da war doch grad zu. Ach, dieser komische Scheiß da, was. Was soll die denn jetzt da? Leck mir doch am Arsch, was ich da jetzt lang wart, bis ich da irgendwie durch den Schlitz da durchkomm. Wo muss ich hin? Nicht gut. Oh, knapp, Alter. Irgendwo is noch was. Ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gesehen. Irgendwo is noch was. Irgendwo is noch was. Aber ich weiß nicht, wo. Vielleicht is aber auch nirgendwo mehr was. Ja, ich seh, wann kommt denn jetzt der Endboss? Ist das jetzt nochmal so ein langes Level? Ich mag nimmer. Ich mag jetzt nimmer. Können wir drücken jetzt auf Speichern? Is er das jetzt endlich? Jetzt haben wir das Unterteil, jetzt haben wir das Oberteil. Oh, hoppala. Was soll ich machen? Wie komm ich da rauf? Hallo? Munition. Ich seh nix, wollt ich sagen. Es hat die ganze Zeit so die bedrohliche Musik von jetzt kommt gleich ein Boss, aber es kommt einfach keiner! Ah, da schau hin. Flammenspeer hat eine kürzere Abklingzeit. Und wir kriegen mehr Rüstung. Was hab ich denn jetzt da? Okay, ich hab Scheiße gebaut. Ich hab Scheiße gebaut. Ich hab Scheiße. Total. Jetzt is, glaub ich, Zeit zum Aufhören. Jetzt hab ich totalen Mist gemacht. Jetzt hab ich totalen Kass gemacht. Aber hilft nicht. Hilft nicht. Haben wir da. Jetzt haben wir Käse gemacht. War es nicht der Slayer, der die Dämonen zu uns brachte? Die Khan Maykr darf dir für das Geschenk der Argent-Energie dankbar sein. Du bist für das Leid der Menschen verantwortlich. Los, Mächte. Erst einmal sauber abgestochen. Das is ein schiaches Mistviech, Alter! Was jetzt? Komm endlich! Ich will dir in die Fresse rotzen, jetzt mag ich nimmer! Was is das wieder für ein Kass? Ja, und jetzt? Was zum Fickelmabickel? Da oben war er, ich seh ihn doch. Aber wie kommen wir da rauf? Was seh ich denn schon wieder nicht? Kletterwand. Was für eine Kletterwand? Ach, da ist sie. Ja. Ich renn die ganze Zeit da links an das Scheißding ein, ja, nerv mich nicht. Was ist das für ein Käse? Käse ist das. Wo zum Henker bin ich eigentlich? Ah. Jetzt komm. Jetzt komm. Wo zum Fick müssen wir hin, Mann? So, jetzt umspringen oder was? So, ach. I see. I see. Bleibt das bloß wieder eine bestimmte Zeit da, oder wie seh ich das? Ah, wo sind? Ah, genau. Oh. Da bin ich ganz deppert. Du, da bin ich ganz deppert. Wieso muss ich da eigentlich komplett rundum rennen? Was ist denn das für Käse? Käse ist das! Käse! Schneller jetzt! Verschmeißt zu spät eine Stunde mit Geld. Herr Lorenz, fürs scheiß Ausprobieren und das beste Spiel und der beste Spieler am Start. Ja, der beste Spieler am Start ist jetzt so. Das ist jetzt so Ansichtssache. Oh je. Schauen wir mal, ob ich für den jetzt noch Nerven hab. Ja, Leute, jetzt leckt's mir dann am Arsch, wann. Darf ich jetzt irgendwann mal, haben wir jetzt. Willkommen, Slayer. Ja. So, hammer's jetzt. Sicher wirst du meinen Wächter zu schätzen wissen. Die großen Agaddon-Jäger aus dem Telos-Reich. Lange galten sie als ausgemerzt. Erschaffen alleine zur Jagd auf den Slayer und seine Wächter der Nacht während der unheiligen Kreuzzüge. Ihre Körper wurden einigen Verbesserungen unterzogen. Viel Spaß mit meinem zweifellos besten Werk. Oh je. Slayer identifiziert. Oh Gott, oh Gott. Der Doom Hunter ist ein superschwerer Dämon, der auf Langstreckenzielaufschaltung bei Raketen spezialisiert ist. Sein Schild und Gleiter sind seine Schwachpunkte. Zerstöre den Schild mit dem Plasmagewehr, um ihn kurz auszuschalten. Zerstöre den Gleiter, um seinen Schutzschild und die Raketen dauerhaft auszuschalten. Okay. Vom großen Slayer habe ich mehr erwartet. Das war ein kurzer Spaß. Aber mir hammer ja da quasi, hammer ja net allein in der Bude, gell? Hab ich schon gespannt. Hab ich schon gespannt. Hammer schon beinand, hammer schon beinand, hammer schon beinand. Ja, wenn da keine Viecher umeinander rennen, bin ich gleich hin. Schnell lauf, schnell lauf, ja, ein bissel das da, ja, das ist gut. Ja, das ist gut, das ist gut, das ist gut. So. Nein, eigentlich immun. Wo ist er? Wo ist er? Keine Munition! Keine Munition! Wo ist er denn? Du Zipfel, du, du Zipfel, du! Kritischer Schaden. Nutzlose Maschine! Greif an! bezeichnet. Vernichte den Ketzer! Ah, net sterben, net sterben, net sterben. Chill, Birger, chill, chill, chill. Chill, Birger, chill, chill, chill. Kriegen mer schon, kriegen mer schon, kriegen mer schon. Ja, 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 ja. Ja. Na, nee, nee, nee. Stirb, du Sau! Ich hab noch ein Leben! Jetzt soll ich da reinspringen, oder was ist das jetzt? Mag da net reinspringen? Ich mag da net reinspringen. Haben wir jetzt noch nicht fertig? Wir sind noch nicht fertig. Ach, komm schon. Oh Gott, Alter. Okay. Wo ist denn der Zigeuner? Ich seh net, da ist er. Okay, Alter, was geht denn? Strebt sie nicht nach größerer Macht? Hilfreiche Gaben für ihr nobles Unterfangen, vielleicht im Gegenzug für mein... Gschmackig. Mua. Schmacki, schmacki. Schmackofatz. So, jetzt muss aber gut sein. Jetzt klangt's. Jetzt klangt's. Leck mi am Arsch, Alter, das is schon intens. The shit is intense. Jetzt glaab ich, hammer langsam da angekommen, so wie's Spiel sein soll. Ja, da hab ich halt keine Zeit mehr zum Kommentieren. Ja, da muss ich ballern. Da muss ich ballern. Und Herr Askia, täusch dich net, das is Unser System wird angegriffen. so ein Spiel, wo man nie wieder spielt, das darf ich gar nicht sagen. Ich habe genug von diesem Spiel. Ich habe ja auch genug von diesem Spiel, zumindest für heute. Dem Verlust der Priester zum Trotz wird die Erde fallen und mein Volk überleben. Ich erhöre das Gebet der Menschen und belohne die Gläubigen. Dieser Hub ist Maker-Design. Sie ist mit dem System vertraut. Der letzte Priester wird an einen geheimen Ort gebracht, damit unser Werk ohne Störung vollbracht werden kann. Herr Lödel, ich hab's grad gelesen. Ich sollte dich ja an das Video von Geneski erinnern, was ich vorhin erwähnt hätte, und gib dem Ding 'ne Chance, haben da hart Mühe reingesteckt. Dann werd ich mir das jetzt, wir hören jetzt sowieso auf. Also wir spielen jetzt nimmer weiter. Egal, es geht wahrscheinlich die Mission gleich wieder weiter. Moment, Moment. GNSG. Kann ich mir die nächsten 3 Minuten grad noch merken. Das Signal des dritten Höllenpriesters ist verschwunden. Also den dritten Höllenpriester umeinander drischt. Herr Patrick M., wenn du den Stream siehst und dann fragst mich nach Allianz oder Horde, was meinst du denn, was ich jetzt sag? Dem größten Blutnest auf der Erde. Ich richte das Portal auf die Superblutnest-Koordinaten aus. So. Jetzt is hier Ruhe. So schaut's aus. Holy shit. Shit, this shit is very intense. Aber macht Gaudi ohne Ende. Und das is so, das hab ich mir gedacht, hab ich auch erwartet von Doom. Und da kann ich nicht recht viel schmatzen und ich glaub auch nicht, dass das Spiel der breiten Masse so richtig taugt. Mir taugt's voll. Also bombengeil. Aber das is halt pures Gaming. Ja, das müssen Leute wissen oder sehen, die halt wirklich Bock auf Gaming haben, die was, oder was weiß ich. Geiles Spiel. Kannst sagen, was du magst. Bethesda, damit hab ich nicht gerechnet. Nach den ganzen Ultrakatastrophen, die wo wir die letzten Monate mitgekriegt haben. Nice one. Ganz ehrlich, macht Spaß. Ich sag jetzt ganz ehrlich, jetzt gehen wir ins Bett. Jetzt gehen wir ins Bett, jetzt hab ich keinen Bock mehr. Jetzt gehen wir schlafi, schlafi. Und wir sehen uns spätestens am Montag, 20 Uhr. Dann aber nicht mit Doom, sondern mit ein bisschen etwas familienfreundlicherem Minecraft. Kommt nicht morgen auch Half-Life Alyx? Ah, da weiß ich, was ich zum tun hab. Momentan sind auf einmal wieder so viele Spiele auf einmal da. Und in einer Woche kommt dann Resident Evil 3 und, und, und. As always, Freunde der Sonne, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Es ist wirklich massiv spät in der Nacht und wir haben ja immer noch über 500 Leute. Es ist halt schon krass, Alter. Ja, ich hoffe, euch hat's taugt. Wenn's euch taugt hat, Daumen nach oben da lassen. Wenn's euch nicht taugt hat, dann ist's mir auch wurscht. Ja. Geiler Scheiß. Und jetzt geh ich ins Bett. So schaut's aus. So schaut's einfach aus. Schauen wir noch die letzte Folge One Punch Man an. Und 104 Leute auf Twitch. Echt? Immer noch. Krass, Alter. Spielen wir Resident Evil im Stream, Resident Evil 3? Ja, aber sowas von. Also, ist sowieso klar. Dann ist Schluss mit Minecraft. Beziehungsweise dann werden wir machen Montag, Mittwoch, also Montag Resident Evil, je nachdem wie gut das is, Mittwoch Minecraft. Und das werd wahrscheinlich den ganzen Monat so dahigeh. Weil ich schätz mal, dass die Spiellänge bei Resident Evil 3 genauso lang is wie, oder mindestens genauso lang is wie Resident Evil 2. Beim Original bin ich mir net sicher, ob das so war. Also 1999 oder so, keine Ahnung. Aber ich geh mal schwer davon aus, also werden wir mindestens fünf oder sechs Streams brauchen, also 10, 12 Stunden, nemm ich mal schwer an. Und das wird den ganzen April dauern. Bin ich mir sicher. Ja. Sehen wir uns am Montag. Gehen wir ins Betterl. Aber den GNSR-Scheiß schau ich mir noch schnell an. Ich sag net Scheiß, gell? Vorab sag ich net Scheiß. Ich schau's mir an und dann werden wir uns eventuell, wenn's mir am Montag um 20 Uhr dran erinnert, dann werden wir uns unterhalten, was ich davon halt. So, vielen lieben Dank für die ganzen Donations, die's am Samstag net braucht, weil das hat auch meinen Abend vergehen lassen, als wär nix passiert. So, zack, Zeit vorbei. Dert's gesund bleiben. Das is das Allerwichtigste. Bleibt's Kruzifix nochmal daheim. Und morgen, ich bin schwer davon überzeugt, dass heit, beziehungsweise heit in der Nacht oder am Montag sowieso die Ausgangssperre kommt, und zwar landesweit. Und dann hat sie sich sowieso erledigt. Dann können wir bloß noch einkaufen gehen und das war's dann. Ja, nichtsdestotrotz, das werden wir auch überleben. Ja, macht euch einen Pornhub-Account. Fake nur Klopapier habt's daheim. Ich hoff, ihr fake nur Flutschi. Habt's kein Flutschi gekauft, aber 37.000 Klorollen. Anfängerfehler. Klarer Anfängerfehler. Was soll ich sagen? Jetzt schleicht's euch. Jetzt gehen wir ins Bett. Bis spätestens am Montag um 8. Haut's euch rein. Gute Nacht.